Gestart. Ich bin bereit, ich bin bereit. Bist du bereit, bist du bereit? Ich bin bereit, gut. Gut. Was ist eigentlich da das Remix, das Finale ist Doppelpunkt 00, Doppelpunkt 49, Doppelpunkt 15? Hey, da ist wahrscheinlich, also das Live-Event wahrscheinlich wieder. Man nimmt an, dass es ein Konzert wird sein. Ein Konzert. Aha, wo du dann in der Lobby oder im Spiel oder so kannst zuschauen. Mhm. Okay. Wahrscheinlich wird man wieder, wie beim letzten Mal war es ja, man geht mit der Map. Jetzt hat es, weißt du noch, auf der alten Map hat es so ein, wie sieht ein bisschen aus wie die Römer und so, wie die gebaut haben, so ein aus Stein und so. Also, Da hat es eine grosse Mussolini. Leinwand gehabt. Mausoleum. Also, ich weiß nicht, wie das geht. Der hat so eine grosse Leinwand gehabt, weißt du noch? Ah, dann hast du auf der Leinwand können schauen oder irgend so etwas. Fast in der Mitte von der Map, ein bisschen wieder links. In dem Ort, ja. Bei der Leinwand sind alle Spieler dort hergekommen im Modus. Und dort gewartet, bis es angefangen hat. Und dann, damit man auch besser sieht, haben sie die Bildschirme entführt, dass du zuschaust. Aber so gemacht, dass du auch kannst wechseln auf normal. Und dann hat man dann können zuschauen. Ah, okay, danke. Jemand war sehr nett und hat mir eine Krone geschenkt gehabt. Jetzt habe ich eine Krone. Hä? Was hast du Ja, Krone? einer hat. Weißt du, du kannst die Krone droppen, die ist halt im Inventar. Und jemand hat die gedroppt. Und vor der Lobby. Aber es war keiner, der die Krone hergelegt hat und er dort getanzt hat und geflext hat. Und dann kommt einer und stellt sie, wie der Shorts, wenn man. Jetzt nicht Shorts davon. Und das ist einfach irgendwo gelegen, da war niemand. Da hat niemand gesagt, das ist meine, dann ich gemeint, meine. Wenn wir jetzt gewinnen, machen wir einen Corona-Sieg. Also. Ah, cool. Bis jetzt keine anderen Gegner. Das ist schon mal wieder interessant. Also kommt niemand daher? Nein. Der Ort ist ein bisschen ausgestellt worden. Irgendwie hat mir jetzt gerade das Zeug genommen. Es war nur Munition. Die Munition, dann ist schon alle fort. Manometer. Warte, hier unten ist etwas für dich. Musst dich aber stecken. Aha. Okay. Wenn du es willst haben. Willst du Ich die will's nicht Granate haben? Ich will die Ah, da unten ist ein Granate. Bot. Ich will den Bot zum Tanzen bringen. Das ist cool. Ich will jetzt eine Waffe, und zwar schnell. Ich habe eine. Wird aber nicht gefallen, was es ist. Ah, sicher nicht das Schröter. Ich will doch keinen Schröter. Ja, ich habe nichts anderes. Ich habe den Typ zum Tanzen gebracht, den Bot. Aber ich habe mich selber auch zum Tanzen gebracht. Das ist blöd, hä? Das ist nicht sehr clever. Ah, nein. Endlich eine Waffe. Oh, Achtung, da da kommt der links. nächste. Links kommt einer. Ich weiß es nicht. Anne. Und hinten kommt einer. Ah, das ist schon Mädchen. Tientina. Tientina, ja. Oh, die ist mehr. Ja, Boah, trifft den Bot mal. ich hatte irgendwie 500 Schaden gemacht. Nee, ich glaube, so viel war's nicht. Oh, ich bin ins Wasser gefallen. Blöd. Egal. Das ist Tina. Tientina. Nein, noch nicht. Ach, draussen. Halt ist draussen. Wo ist sie wo? Ich muss mich kurz verbauen. Ich glaube, sie schießt auf mich. Aber ich sehe sie nicht. Ich muss noch mal Medis haben da. Wo, dem Zeugs da. Medis her. Ich muss mich mal heilen. Aber wir sind außerhalb vom Kreis. Super. Aber nicht weit. Ach, die Musik, die hier läuft, erinnert mich so an früher. So geil. Oh, Tina kommt zu mir. Oh, Ist doch nicht die Ernst. Ich glaube schon. Ah, Aber sie ist je, praktisch hinüber. je. Kann ich nicht einisch eine Truhe looten? Nein, du musst jetzt mehr aufstellen. Ja, Frag Tina mich hat mir irgendwie angeschaut, böse, und dann bin ich umgekehrt. Ich habe nicht so viel Leben gehabt. Hast du Tina gekillt? Nein. Darf ich? Ja. Brauchst du Granaten? Dann kannst du sie Nein. vielleicht auf Distanz töten. Ich gehe mit dem Sturmgewehr. Aber ich muss erst schauen, was es ist. Wenn du jetzt Ach gerade so. am Boden liegst. Vielleicht. Also, weiß auch nicht. Tina, komm Tini. Mädchen Tini. Also, willst du wieder den Bogen? Ja, da ist noch ein Bot, ne? So, oh, Granate! das ist ein neues Emoticon. Also, willst du jetzt vielleicht mal das nehmen? Ja. Ja, das ist gut. Oh, wieso schießt er? Hä, wo sind meine? Oh Mann, wieso habe ich keine mehr? Wo sind sie her? Granate. Oh, wir müssen auch den Safe knacken, wir sind ja Safe Knacker, oder? Granate, aufpassen. Ja. Du hast nicht einen Test bestanden bis jetzt. Das macht nichts. Also, hast du Dings schon genommen? Karte? Ich hab Platz. Sehr gut, sehr gut. Ah, ich hab bloß, nein, ich hab keinen Platz mehr. Obwohl, du kannst das Medkit für mich mitnehmen und ah, du kannst es direkt konsumieren. Wieso komme ich da nicht runter? Ich muss irgendwo runter. Ich weiß nicht, wieso du Hier nicht aber. Kommst. Kann ich mir nicht erklären. Wo bist du? Ah, du bist da. Oh, Mist. Ah. Wo bin ich wohl? Ich bin vielleicht beim Tresor-Genie. Ja, ich komme auch. Hast du da schon offen? Kann man hier nicht bauen. Boah, taktische Schussflinte. Nimmst du ein Medkit mit? Ich kann Medikits mitnehmen, ja. Klaro. Gut. Ah, Ah, das ist jetzt wieder. Erst schwer Sturmgewehr. Ja, das Jetzt nehme ich. trinkst du jetzt ein Biggie, trink doch Minis! Ich habe ja zwei Biggie. Oh, ja, aber ich hab kein Biggie jetzt. Aha. Hier sind überall Minis. Oh. Ey, Tatsächlich. irgendein ist. Ah, das ist Irgendein ein will ich Sturmgewehr. loswerden. Na, da hier. Was ist das? Ein Schock. Wieso ist das Wort? Mies. Ah. Ja. Da ein Scharfschützengewehr. Die taktisch ist geschrödert, muss ich ja nehmen. Ja. Wie ist immer mit dem Kreisli? Wir dürfen den Tina Ja, nicht verlieren. ist ganz okay. Ist ganz okay. Also, mir geht's ziemlich gut, bis auf eine Sache, wo ich mich darüber könnte beschweren. Nämlich kann ich aus irgendeinem komischen Grund nur Wenn ich Schild. 50 Schild. Ah, komm. Und du hast immer noch nicht das Medkit genommen. Jetzt nimm doch endlich mal das Medkit. Ich hab. Also wie? Ich habe ja zwei. Erstens, du kannst drei nehmen. Ja, wo ist der Zweitens, dritte? Du bist noch nicht Full HP. Ah, du meinst, ich sollte Fully. Ui, ich bin verrutscht. Ei, ei, ei. Also ich soll eins essen? Ja. Okay, ich tue eins essen. Und das hier auch nehmen, ne? Nicht lassen liegen. So wie ich dich kenne, lass du das einfach liegen. Nein, ich nehme es jetzt grad mit, grad extra. Gerade weil du etwas gesehen hast. Aber wir sollten ins Kreisli. Nee, weisst. Das Kreisli ist da, das Kreisli kommt. Ich muss ins Kreisli. Komm, Tina, komm! Ah, Tschüss. Ah, das ist ein Helikopter. Ich meine, du kommst zum Helikopterplattform. Ah, ja, gemeint. Jetzt, wo du das siehst. Oh, bin ich drin? Bin ich dran? Tina? Hey, weisst. Ah, Tini ist dabei. Das ist das Medkit. Mitnehmen. Ja. Lande ich kurz. Du kannst Oh, das da ist noch Medkit. Dings, da ist noch Fass. Ich weiss, dann bin ich auch hierher gekommen. Komm, Fass aufschlagen. Aber dort draussen ist schon wieder einer am Musik machen. Ah ja. Oh, hier ist noch mehr besser. Das ist eine Tür. Wo? Du hast sie kaputt gemacht. Ah, die Tür braucht niemand. Da ist noch Biggie. Dann nehme ich mit, scheiß auf Minis. Ist ein So. bisschen zu laut da. Was ist laut? Musik. Ich höre keine Schüsse. Gang aufs Dach und dann guck auf den Helikopter. Das Ein funktioniert bisschen so nicht. Parkour. Doch, du gehst aufs Dach und dann kommst du drauf. Nicht geschafft. Probier nochmal. Nein, komm mit Sachen. Hey, probier nochmal. Das ist Nein, einfach. das ist gar nicht zu Fuß. Nee, ach, Nimmt Tina mit, gut. Ich muss nicht Parkour machen, das habe ich nie gern gemacht und kann jetzt nicht an. Also irgendwie muss ich dich ja dazu bringen, dass du mal etwas ein bisschen lernst, damit du besser wirst. Nein, Aber leider ist es nicht gäbig. Bringt nichts. Da, Spieler. Wo? Da, markiert. Ich sehe nicht. Frag doch nicht wo, wenn ich ihn markiert habe. Hä, hä, hä. Ich hab gefragt, bevor du markiert hast. Okay. Oh, das ist ein John Wick. Aber gut. Ja, John Wick Charakter. Hey, Du ihn verhören? Sehr gut. Keanu Reeves, wie geht's? Autogramm vielleicht? Autogramm? Halt nicht. Gut, dann haben wir noch jetzt noch Minis und Maxis und Nein, Oh, ich sehe sie nicht. wo ist jetzt der andere Kollege? Habe ich nicht geschaut. Also, Also, jetzt weiter geht's. auf Tina warten. Tina ist da gut. Im Gegensatz zu dir bekommt sie sehr einsteigen. Ja, die ist ein bisschen besser als ich. Darum nehmen wir sie auch mit, wir werden beschossen. Nein, werden wir nicht. Werden wir nicht? Nein, es wird geschossen. Seht Ah, ihr, dass es wird da unten, Spieler. Gerade unten da. So, zu es oben. Acker von oben. Ey, ist nicht die Headshot! Hey, ich hab das Wasser nicht getroffen. Das kommt in Fail Compilation. Nein, nein, bitte nicht. Nur weil ich das Wasser nicht habe getroffen. Mal was dort drüber. In Deckung. Dann stirbst du vielleicht mit der Deckung. Da hilft eigentlich Tina auch nicht. Ja, ich werde ganz kurz sagen, bevor du stirbst. Also, Tina, würdest du mal. Dort ist noch So. der zweite Spieler. Player, Umbogen. Player. Player, Player, Spieler, Spieler. Wo ist. Dort. Ich hab ihn doch getroffen. Das hat aber so ausgesehen, ja. Bam. Er ist hinüber. Du willst Tina aufstellen? Hoffentlich, wenn nicht, dann wird sie abgeschoben. Nein, die wird nicht abgeschoben, die ist super. Komm, Tini, komm. Wenn nicht hilft, wird abgeschoben. Nein, Tini ist super. Jetzt steht ja nur der Idee. Ja, Das ist du bist mir ja da am Grapscheln. Ja, danke. Also eigentlich bin ich nicht schuld. Ich habe das Wasser nicht getroffen. Du hast einen Schwenker gemacht mit dem Helikopter. Weil ich genau gesehen habe, dass dort, wo du aussteigst, dass es über die Klippe ist. Über die Klippe Hier ist noch musst du Munition, gehen. Material und so. Ja, gern. Nimm du mal mit. Oh ja, finde ich super. Viel Munition. Ich brauche viel Munition. Ja, 500, 500, 500. Das ist schon 500, Upgrades. 500, 500. Ja, darum nimm mal hier alles mit. Da ist auch noch ein bisschen. Alles mitnehmen, was geht. Ja. Hier ist ein Holz geht nicht mehr. Gegner. Ha, Big Body. Big Body ist um. Oh, Leute. Jetzt hast du mir wieder alle Munition genommen, du Schlingel. Kann ich gar nicht, ich bin voll mit Munition. Achtung, wir Was? werden beschossen vom Dach hin. Hey, du wirst beschossen. Ja, ich werde beschossen vom Dach hin. Ich bin leider schon in die Decke gegangen, darum bin ich nicht beschossen worden. Ja, aber mir hat Wenn nicht. er sagt, zeigt, wo kommt der Boombogen? Hast du nicht unter dir. getroffen? Ja. Ist das die Kill gewesen? Ja. Wow, nicht schlecht. Aber der, also, wer ist schon verdient, weil er hat einen Hit gegeben. Oh, Snoop yeah. Dogg's Trommelgewehr hat der. Ja. Und Das machen Ice Spice Sturmgewehr. Also sag, gönn dir. Ice Spice Sturmgewehr. Brauche ich das? Ja. Ja. Ist es Ist das besser als das Violette, Legendäre das ich habe? Scar, aber noch ein bisschen besser. Das ist besser als So. Violett. Ah ja, das schießt. Passt mir. Also, es schießt so ganz schnell, stimmt. Ja, das schießt Ist auch gut. so ein Was Feature. schießt das da? Das ist auch cool. Das wollte ich auch. Er ist einfach fünffache Geschwindigkeit gefühlt. Da unten jetzt. Ah, das wollte ich nicht. Gut. Ich tu mit dem da hier. Wo jetzt an, spiele ich nur noch mit dem. Auto, Auto. Oh, das. Dort. Die wir schießen? Ja, wir schießen. Ja. Ja, das doch. Nein. Ich glaube, er ist abgehauen, oder? Nein, der fährt eigentlich im Kreis. Das ist ein richtig Angsthase, glaube Von hinten, glaub ich, etwas. Mega gehört. Ich. Der Auto. Ja, der sind da, das ist sie. Hast du vielleicht irgendwo Minis gesehen? Nein. Wenn du siehst, sag Bescheid. Also du müsstest mich. Ah, das ist kein Schild, hä? Mein Ah, Schild hier, ist- da, still bei mir. Oh. Oh, da kommt noch ein zweiter. Ich bin fast Ja. tot. Ich nicht. Aber ich bin leer. Aber ich habe nachgeladen. Da kommt noch mehr. Der pusht mich. Hier, hilf mir mal, hilf mir mal. Ja, komm, Genau. komm, komm. Er will mich finishen, Bruder. Keine Ahnung, ob. Ey, das ist doch nicht ernst. Nimmt mir jetzt sicher wieder alles weg. Oh Mann, ich hab so gute Loot gehabt. Ja. So läuft Töte das ihn mal halt. schnell. Wo ist er denn überhaupt? Ist hier rauf, Der ist oben, oder? Rauf, aufs Dach. Aber er hat mich von Zielen gehört! Ja, Ziel ist etwas für Anfänger. Ich schieße einfach. Nein! Viel Schießen hilft auch. Wenn es ganz nach ist, dann musst du nicht immer zielen. Aber wenn es ein bisschen Distanz hat, dann zielen. Wenn viele stark. Aber jetzt bin ich gerade überfordert, wo er ist. Ja, unter dir. Ganz einfach. Du hättest ja vorher gerade ins Haus können, aber hast schon gedacht, nee. Oi! Er ist auf dem Dach! Ah ja, da. Oh nee! Jetzt Oh kann Mann. ich gucken, was ich kann. Ah, ich hatte so coolen Loot gehabt, so gute Waffen. Wir haben den besten Loot gehabt, durch Minigun. Wir haben Kronen gehabt. Ah, wir sind Also ich- absolute. Und du hast es weggeschossen für nichts. Aber ich habe Habe ich das ja, vorher richtig nicht. gesagt, dass du eine Wand gebaut hast? Oder was du Nein, das bin ich jetzt auch eine Wand gebaut, hallo? Und ich habe es nicht vorgeschossen, ich habe ganz viel geschossen. Es war noch sehr interessant. Er hat dich angeschossen vom Dach oben, du drehst dich um, runter. Du schaust runter vom Dach, dann wird eine Wand hergebaut. Und so schnell, dass ich gemeint habe, wirklich, dass es so wärst gewesen fast. Nein. Dann ist Ich mir habe wieder wirklich eingefallen, Angst dass du nicht gehabt. baust. Und einfach wollen, dass ich wieder geerdet bin, der Boden unter den Füßen, mit beiden Beinen im Boden stehe. Das hat mir Angst Vielleicht beim nächsten Mal herausfinden, wo vorne und wo hinten ist. Also, wenn du von vorne beschossen wirst, musst du dich nicht umdrehen und nicht raufschauen. Weil der war halt eine Etage höher als du. Der ist auf dem Höhepunkt vom Dach gestanden und du bist ein bisschen weiter unten auf dem Dach gestanden und hast dich dann umgedreht. Ich glaube, ich hätte so gut können spielen, wie ich hätte wollen. Gegen den Pro-Spieler hätte ich keine Chance gehabt. Doch, mit Sprayen. Also da, ich Aber ich bin bin ja kein ein bisschen Sprayer. jünger als du und für meine jungen Nerven ist das eine sehr starke Beleidigung, wenn du dich dann einfach umdrehst, obwohl du von vorne beschossen wirst. Das stört mich extrem. Ja, weißt, das Neue von vor ist von hinten. Das fühlt sich dann, immer wenn ich so etwas sehe, fühlt sich so, als würde jemand mit einer Nadel das mir ins Auge hineinschieben. Oh, das ist aber Das gemein. brennt. Das Dann noch ein bisschen, das sollten noch ein wir bisschen Salz nicht, ins Wunde. Zusammen Fortnite spielen, dass das ein Leidensweg ist für dich. Gehen wir wieder zum Mädchen? Ey, Kesselpack. Ah, okay. Was hat es für einen Held? Eine Wir Musik? kennen. Was? Kapitel 2, Season 4 war der Dr. Doom. Der Doom ist dort. Mag sie, ja. In dem Haus da, das ist die drei Häuser, die dort aussen sind, ich glaube, wenn das alle drei Häuser sind, entfernt worden, mit einer grossen Villa ersetzt worden, dort drinnen war Doom. Okay. Haben wir noch andere? Wenn ich mich richtig erinnere. Oh ja, da kommt die. Ja, da haben wir genug. Oh, Dass ich da kann Ablenkung und ein paar Kills machen. Hast du Lust auf eine 20 Kill Bombe? Lass jetzt, ich bin hier hinter das Haus durch, habe nicht mal eine Waffe gefunden. Also es gibt auch keine grosse Dings. Ich baue jetzt da wieder einen Weg rein da, weil ich habe noch nicht gefunden. Munition habe ich. Land doch vielleicht oben mal auf dem Dach, obwohl du nicht vom Dach oben rein. Das ist schlau. Oder land vor der Tür. Was ist das Gang denn dann hier? so rein. Ich hatte irgendetwas auf dem Rücken. Nein, ich will gar nicht wissen, was es ist. Ich kann nicht. Das macht mir Angst. Kann ich es abziehen? Jetzt ist schade, dass ich den Stream nicht schaue. Kannst du es beschreiben? Das sieht aus wie ein Jetpack. Pack. Das Jetpack. Ja. Ja, ist doch gut. Ja, da Schritte. Ja, da Steps. Steps. Wenn du gumpist und in Luft zielst, dann fliegst du übrigens auch mit dem Jetpack, ne? Das kann ich nicht steuern. Da werde ich auch verlumpen. Ja, das ist Oder- ein bisschen schwierig zu steuern. Aber, Oh, endlich eine richtige Waffe. Aber Cervix, seine Taktik ist so auch einfach mal ein bisschen chaotisch zu spielen. So, dass es für Gegner aussieht, als würdest du gar nicht geplant spielen, sondern einfach ein machen. Ja, Ich bin gegen Das gleich gestorben wie vor im Fall. Charakter. Das gleiche Skin. Ja. Und ich habe dem Ja, weil wirklich irgendwie eine alle das Granate Skin spielen. angeschossen. Und der ist nicht auf die Seite, so wie ich glaube auch nicht, aber der hat es auch nicht dort. Eben, damit eingerechnet hat, dass er genug KP hat. Nein, weil die Granate ja noch ein bisschen Verzögerung hat. Ja, Also jetzt musst du meine Karte reichen, dann musst du den Bus. Warte, ich bin nett. Schön Leute. Er kommt nicht an die Tür, obwohl ich geläutet habe. Komm, schau durchs Fenster. Also du siehst schon, dass du beschossen wirst, oder? Ich weiche ja aus, also Ah, du weichst aus. Aha. Oh Mann. Yeah. Oh, das ist nicht so toll gewesen, hä? Ich hasse die aufladbare Schrotflinte. Ist so nutzlos. Ja, die ist scheiße. Ich lade da 5 Sekunden auf, muss 5 Sekunden lang Schuss gedrückt halten, bin er langsam, kann nicht mehr sprinten, nur noch langsam laufen und mache halb so viel Schaden wie der Typ mit dem Pumpgun. Genau. Gefühlt. Fühlt sich immer so an. Ist zwar nicht ganz so, macht ein bisschen mehr Schaden, aber macht etwa gleich viel Schaden. Macht aber auch gleich viel Sinn. Irgendwie ist der Titel vom Stream nicht da. Was, bei mir oder bei dir? Bei mir, ich schaue ja den Stream nicht, ich schaue nur. Was, du schaust meinen Stream nicht? Ich habe leider nur eins Tablet. So, wenn wir jetzt in 7 Minuten Jetzt muss ich gute Runde machen. Ja, 7 Minuten gute Runde. Ja, weißt du, die heutige Jugend, die kommt ja nicht pünktlich. Ja, stimmt. Kann ich aus Erfahrung sagen. Ich muss jetzt sowieso grad ein bisschen. Bis du zurückkommst, ist schon Weihnachten. Ja, vermutlich ist dann. Oh nein, der ist umgekehrt. Wie habe ich das geschaut? Ja, einen beschossen, der ist umgekehrt. Oh, das hat Ich da weiss eine nicht. neue Waffe. Wenn du. Weißt, ich habe noch nicht ganz verstanden, wenn du. Die ist nicht neu, die gibt's schon viel länger. Das ist ein Sniper für dich. Ja, die ist gut. Macht kaum Schatten und schießt schnell. Ja, die ist perfekt. Und wann hast du überhaupt eingeplant, aufs WC zu gehen? Weil irgendwie habe ich das Gefühl, du hast es Später. so. Ja, okay, gut. Nach dem nächsten Mal sterben. Ich tue jetzt fange jetzt Sabel auf dem Stuhl und stark verklempen. Und sonst plötzlich muss ich dann halt vielleicht notfallmässig mal. Hast du Los. ein Klemmerli? Nein, ich habe kein Klemmerli. Wieso? Ist irgendetwas Ähnliches? Nein. Das kannst du einfach auf die Leitung tun, dann kommst du nicht raus. Nein. Wenn du die Wenn Leitung ich, verstopfst. ich muss ja nicht klein, ich muss gross. Ach du. Da kann ich jetzt auch ein Klemmerli her tun, hallo? Das ist, hey, wieso sind die schon drunter? Da hat schon ganz viele Typen, die da gelandet sind. Weil du vielleicht schlauer fliegen. Die schießen schon auf mich. Was Sie soll sind ja auch das? schlauer. Sie sind auch schlauer als du. Ja schon, aber das ist doch unfair. Ich bin noch am Fallschirm. Die können nicht schon auf mich schießen am Fallschirm. Das können sie eben schon. Ja, haben sie auch gemacht. Eigentlich macht man so etwas nicht wirklich, aber Gell, das ist gemein. So, ich habe ich vier kann nicht mehr klettern, weil ich ein Jetpack anhabe. Was ist das? Das ist ein Jetpack, ist das, was ich auch vorher auch hatte, oder? Ich komme mal zu dir, ich habe die erste Waffe gefunden. Das ist dumm Jetpack. Weil wir ja da sicher ganz viel gegen. Ah, oben auf dem Dach ist einer bei dir. Ich weiß. In ein paar Szenarios ist der nützlich, in anderen eher weniger. Vor allem geht er extrem schnell leer. Also ich habe einen. Wo ist der Gegner von vorher? Oder Ich habe einen. Er ist Ist jetzt immer hinüber. noch auf dem Dach. Nein, dort da unten ist einer. Ich gehe! Ich komme. Aber ich habe nicht getroffen. Und tot. Gut. Der hat so noch zwei. Gut. Der Jetpack ist jetzt schon leer. Also jetzt, der Jetpack kann man einfach nicht mit einem Item ersetzen, den muss man manuell droppen. Das ist auch wieder so etwas. Hey, mit der Schrotflinte. Super. Ich tue ihn verhören. Sollen wir den langsamer denn noch? Ja! Ich habe ihn verhörelt. Ich habe ihn verschießt. Wieso tanze ich? Wieso, Nili Hesi, tanze ich? Ich dir jetzt eine Mini schenken. Ja. Trink. Ich habe da hier eine Mini da. Nehmen wir den auf. Trinken den. Haben wir auch verwünscht, die da waren? Wer schießt auf mich? Ah, weiß ich nicht. Das ist keine Ahnung, hä? Ich habe da Dings, komm. Wo schon? Von dem Zeugs da. Da, Achtung. Gut, wir sind voll. Nimmst du Weiter Medkits mit? Ja. Kann ich machen. Also kommt, da hinten, Spieler hinter uns. Ist irgendwie bulletproof. Wo ist er? Hinter dir. Dreh dich doch um, du Pro-Spieler. Hast du ne? Der ist innen. Komm, Ja, und? Warte. Schießen. Tak, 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 tak. So. Könnte man auch geplanter machen, aber okay. Hä, das war im Fall gut gewesen. Ja, taktische Ding dort was. Nein, Schau mal, der hat auch Boogie-Bomben dabei gehabt, weil jeder die benutzt. Nein, das wollte ich nicht. Was habe ich jetzt da? Wieso tanze ich schon wieder? Hör mal mit dem Scheiß auf. Irgendwie schon cool. Kannst du mal hören mit dem? Boogie-Bombe hat mir schon immer gefallen. Okay, ich habe eine bessere Idee. Naja. Wir sollten mal das Zöndli. Für jedes Zöndli gibt es ein Zöndli. Das ergibt keinen Sinn. Kommt schon das Zöndli? Nee, weißt du. Habe Munition aufgegabelt. Aber ich fahre der falsche. Ah, das ist das Ding, ein Jagdgewehr, das ist doch etwas für dich. Ja, schon. Oh, mit diesen Autos kumpen wir nicht, das ist ja perfekt. Ey, dieses Auto ist schräg. Also. Mann, diese Autos sind viel schneller. Diese ist Ah, besser. Spieler. Komm, Ja, da. Spieler in gefunden. 3 Jahren. Das Auto steht der Arsch langsam. Ich habe ihn angefahren. Juhu! Bergau-Kumpen war schon immer cool, vor allem in GTA 6. Ich habe ihn angefahren. Er schießt auf mich. Ich kann keine Hilfe brauchen. Ich habe ihn angefahren. Der zweite Spieler ist der. Er ist gerade auf mein Auto gefallen. Angefahren. Angefahren. Überfahren. Oder einfache Kills. Das sind Bots, die sich ja nicht gewehrt. Ja. Was, du nimmst jetzt meine Karre? Steig ein. Ja, nehme ich nicht rein. Die hat sowieso die schönere Farbe. Oh, die ist ja fast kaputt. Und die ist so blöd aufgepockt. Ja. Nein, also, ich glaube nicht. Ja, warte. Da. Also, komm, wir steigen ein. Ja, aber nicht so gümperle. Ich will driften, nicht gümpeln. Ich will driften und dann zack. Nein, Ich lass los und dann passiert Ja. es. Komm, wir machen irgendetwas. Ich sollte noch ein bisschen Ressourcen haben. Also Munition sollte ich haben und andere Waffen. Also, hier. Gehen wir Da doch, ja, gehen wir. Was leuchtet da? Ah, das ist wieder der andere. Das Knacki da, das Sink-Knacki da. Ah, hier haben wir auch schon Gegner gehabt. Weißt du noch? Ja, also hier hinten ist die Upgrading Station. So, komm, gang auf. So. Wir müssen auch nach dieser Runde, muss ich heute das Ding sehen. Lobby, ja. In die Lobby. Das verstehst du, gell? Yeah. Ich muss schon vorher in die Lobby. Also aufs WC. Also ich habe irgendwie keine Munition gefunden. Was hat noch 49 gegeben? Ich habe noch nicht gelootet, ne? Du hast noch gar nicht Ich baue gelootet? bis jetzt. Ich baue nur Materialien ab. Okay. So. Ne, schau mal ganz kurz, ob Ding schon online ist. Nee, aber andere ist online. Andritsch. Andere Person. Was ist das? Das Jetpack? Das braucht Dings, oder? Das braucht ein Slot. Ja. Das ist schlecht. Sind wir gut? Ja. Aber es hat die Zone. Battle Royale ist wirklich ein sehr schlechtes Item. Wir müssen dann ins Zöndli. Unser Zöndli hat sich verschoben. Wo ist denn da jetzt die Upgrading Station da? Also- Hä? Wo, was? Ah, das zeigt mir sie ja an. Ja, das, Vielleicht ja, bei mir, da. weisst. Ah, bei dir. Ich tu mal updaten. Kann ich so updaten? Ja. Ah, ja. Ah, mehr wieder blau kann man nicht sein. Das ist schade. Doch. Aber das Trommelfell nicht. Nein, kann ich nicht mehr wieder Dings machen. Also, komm. Wir gehen. Why? I just wanna know why. Ja, weil auf das WC muss. Ich muss jetzt alle Hurtigen töten, dass ich auf das WC kann. Okay. Fährst du selber? Okay. Gut. Ja. Mit so einem Auto einem doppelten Vorteil und doppelten Spass, oder? Zudem kann ich die rammen. Und die Vorstrecke. Ja, aber du musst mich nicht rammen. Wir Ja, macht sind, Spaß. nein, wir sind im gleichen Team. Dort hinten kommt der Drop-Ballon. Gut, ab zum Drop. Ey, die Bäumstämme sind aber echt stark. Ja, das ist irgendwie enorm stark heutzutage. Ja, ich habe nämlich mit einer Fest früher immer ja gefahren. Du siehst, dass du irgendwo einen gesehen, wo wir können. Ich fliege! Ich bin auf den Bäumen. Du kannst auf den Alles Bäumen gut, der fahren. kommt von oben! Hast du gesehen? Ich bin auch angeflogen bekommen. Gegner! Wo? Ja, ich muss. Ah ja. Du, der schießt. Überfahren. Ja. Ich habe ihn überfahren. Guck auf nicht drauf, wenn möglich. Oder noch nicht. Wo ist er wo? Hast du ihn? Das ist War Machine. Ja, das ist doch gleich. Hanne, da ist noch der zweite. Ich weiß, natürlich. Ja, Der ist vorne bei mir auf dem Auto. Ah, die Gruppe drauf! Komm, mit dem Auto vielleicht. Mein Auto ist jetzt sogar kaputt. Wieso kann der mir vor auf das Auto kumpen? Ich bin reingekommen. Perfekt. Bam! Ja, Ich du bin- hast ihn. Mit dem Kumpen. Das Kumpen ist doch ein bisschen OP, als ich gemeint habe. Kumpen ist cool, hä? Ja, schon ein bisschen. Gut. Jetzt seit 5 Jahren Waffe im Inventar, die ich testen, aber ich habe immer noch nicht getestet. Was hast du für eine Waffe im Inventar? Also ein Revolver. Mit Ah. Zielfernrohr. Willst du da noch ein bisschen Waffe aufsammeln da? Oder gehen wir Jetzt weiter? upgraden hier in der Upgrading Station. Ah, das geht nicht. Okay. Wie viel Benzin habe ich eigentlich noch? Habe ich noch ewig Benzin da? Nee, schon lang. Ah, ich kann den nicht mehr aufrüsten, den Gegenstand. Ja, mir fehlt dieser. Senza. Ja, weißt du was? Mein Auto ist eh nicht mehr so, wie es mal war. Das Töntli. Es kommt noch nicht. Oh, ja. Ich weiß, aber ich Die sollte Dinge kein Benzin mehr. Ja, das Ding wird gesaugt. Ich nehme da das andere so mit den hohen Rädchen da. Ja. Das ist cool. Der Hänger wird geschossen. Habe ich das Gefühl. Ich habe ein bisschen den Eindruck. Weißt du, was ich jetzt mit dem Auto machen, was kein Benzin mehr hat? Ich bohre es jetzt ab für Metall. Der Hänger hat einen Helikopter und dort hat es Menschen. Spieler. Ja, Also, wenn du alleine willst angreifen, dann mach. Wenn nicht, ich gehe. Ich bin unterwegs. Ich Money. Ja, an den Satz würde ich mich erinnern. Ja, das wird nicht funktionieren, ich weiß. Den Satz würde ich mir in einen Brenner in mein Gehirn reinbrennen, damit ich mich Nein, nicht daran ich tu einfach das ein bisschen ums Umfahren. Oh, die machen mir das Auto kaputt. Sie machen... Ah, shit, die machen mir das Auto Das intensiv wäre kaputt. perfekt für einen Short. Sie haben mir mein Perfekt. Auto absolut massiv kaputt gemacht. Ich komme wieder zu der Angst. Okay, gut. Und kann ich das in Fail Short nicht tun? Nein. Würdest du sagen, es ist failig genug? Nein, es ist alles noch im grünen Bereich. Ich habe einfach no Auto, weil es alles kaputt ist. Hier, kannst du mein Auto haben. Was will ich mit dem Auto abbauen, oder was? Du kannst machen, was du willst mit dem Auto. Was ich brauche, ist Metall. Ja, aber das Auto hat ja Metall. Das besteht quasi aus Metall. Ja, schon auch wieder wahr. Jemand hat. Kann man echt das Taxi fahren? In der Taxi. Ich kann sie wieder angreifen. Hoa! Das Auto war ja nur One-Hit, das hat ja sehr viel gebracht. Ja, das ist klar. Das Auto ist mehr wieder tot gewesen. Aber das Taxi ist furchtbar langsam. Das Taxi hat auch keinen Boost. Ich weiß, es ist ein normales Auto, kein Sportauto. Genie. Ja, aber ich wollte ja gerade Typen fahren mit dem. Viel zu Weiß ich doch langsam. nicht. Ich find's raus. Wieso haben wir schon wieder 500 Holz? Was ist das die ganze Zeit? Das ist vermutlich gelootet. Habe ich nur Holz? Oh shit, wieder lang. Wo bist du? Wo bist du? Ah, dann hat es einen Typ. Hier. Wir haben noch 10 Gegner. Das ist gut. Kann ich selber fahren? Ja, vielleicht. Vielleicht aber noch Ich nicht. nehme das Auto, Messerfahrt. Das sind zwei Biggies. Der eine schon. Oh, die schießen auf mich. Schon wieder. Ja, drei Biggies. Okay, gut. Die Dings dabei, die Mädchen dabei. Super. Oh, jetzt ist schon wieder kein Leben mehr am Auto. Das Auto ist langweilig. Oh, das Auto ist ganz kaputt. Wie hat er jetzt das geschafft? Ich muss in Deckung. Die schießen auf mich. Help. Ich komm mal. I need somebody. Help. Ich sehe noch nicht mal auf der Minimap, also ich bin glaub noch nicht mit. Ah, verflixt. Also entweder gar nicht schiessen oder du kommst. Ich komme. Aber probier vielleicht so, dass wenn sie die wollen finishen, dass ich sie sehe von hier, wo ich bin. Wo bist du eigentlich? Ah, da unten. Ich schnell, geh mal richtig zum Helikopter. Schnack noch zu mir. Ja, Aber ja, ja, da. zum Helikopter. Wunderbarer Hügel zwischen. Er hat Dings Mädchen dabei, der Gegner. Oh, da komm ich her. Hallo, steig doch nicht in den Helikopter. Das ist gar nicht. Du musst mich wieder beleben, nicht in den Helikopter. Ja, ich habe eh gedrückt. Also auf Controller Viereck. Ja. Achtung, Spieler. Oben dort beim Dings. Oh ja, dort. Ich muss mich auch ein bisschen heilen und so. Sniper. Willst du nicht warten, bis ich auch parat bin? Ja, dann kommt mit dem Revolver ein bisschen angehittet. Gut. Gib mir, gib mir, gib mir. Ah nein. Oh, Da ist noch der shit. andere. Oh shit. Das ist Oh, Mädchen. Ich wollte doch wollen bauen. Oh. Sagt er, wenn er kommt? Er kommt. Er ist links von dir, auf dem Hügel. Au! Ich habe ihn aber auch ein bisschen getroffen. Ein bisschen schon. Du hast gesehen, wie ich habe drei Wände gebaut. Ja, wenigstens hast du noch mal angeschossen, wenigstens hast du mal Wand. Jetzt zurück zur Lobby, nicht Ja, vergessen. ich muss jetzt heute auf das WC. Aber wir können Ja, den Stream ganz. Laufen, das ist ja auch interessant für den Zuschauer. Also komm mal um, hä? Kleiner Moment. Jetzt können wir kurz chatten. Naja, niemand im Chat, schade. Halli, hallo. Hallo. Ist schon aufgefallen, dass Nevio noch nicht online ist. Ja, dann machen wir halt noch mal eine Runde. Und irgendwie findet er in meiner Freundesliste nicht und ich weiß noch nicht, wieso. Ah, da. Hunger. Bonusbelohnung. Ah ja, nochmal 10 Dinge. Ja, das ist normal mit den jungen Leuten, weisst du. Sie kommen nicht einfach grad so, wie sie sagen, sie kommen. Dann kommen sie eben dann noch nicht. Schreib doch mal. Was schreiben? Ja, schreib doch kurz. Ja, der kommt ja schon, der kommt. Man könnte jetzt etwas machen, was nicht Battle Royale wäre, bis er wieder kommt, weil dann müssen wir nicht Die Runde abbrechen oder er muss eine halbe Stunde warten, bis die Runde fertig ist. Nein, das ist eine doofe Idee. Nee. Mal. Es muss jetzt nicht irgendwie etwas, was du dumm findest. Ich suche mal nach etwas, was du möglicherweise gar nicht so schlecht findest. Ich finde alles schlecht, was nicht von mir kommt. Suchst du oder suchst du nicht? Suchen. Was suchst du? Du suchst gar nicht, du bist gar nicht bereit. Komm. Komm, put, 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 put. Hey, Komm, es ist langweilig. Hey. Das will niemand schauen, wie wir da in der Lobby rumhängen. Es Komm. schaut ja auch gar niemand. Ja, vielleicht bei dir nicht. Ich habe vielleicht ganz viele Leute, die schauen. Aha. Das glaube ich erst, wenn ich es sehe. Redest du mit mir? Ja. Aha. Soll ich mir das sagen? Bam. Kann sein, dass dein Nattel im Hintergrund chattert. Vielleicht müsstest du es mal abnehmen. Ich höre nichts. Ich höre nur mein Telefon. Dann nimm doch echt das Telefon mal ab. Kann sein, dass dir irgendjemand anruft. Dafür gibt es eine neue Funktion namens Abhängen. Nimm ab. Ah, ist der schon wieder. Ach, der komme ich doch grad wieder rein. Ah, was machen wir denn da jetzt? Aha. So, gut. Wie geht's? So, hier. Können wir jetzt endlich spielen? Ja. Was ist Winter Village Gun Game? Ich habe das noch nie gespielt. Nein, das Ich glaub ich gehe nicht. aber davon. Ich habe nicht alles in Fortnite gespielt. Ich habe das wirklich noch nicht gespielt. Das ist sicher ein Seich. Nein, ich hoffe es nicht. Ich bin Die sicher. Wahrscheinlichkeit ist zwar da, aber ich hoffe es nicht. Die Wahrscheinlichkeit ist gross. Nur was Fortnite ist, oder was? Nein, weil du es rausgelesen hast. Aber bis jetzt bin ich überrascht, mein Stream funktioniert, stürzt nicht ab. Und mein Spiel funktioniert, du stürzt nicht ab. Das ist doch immerhin schon ein bisschen etwas. Also nochmal zu dieser Theorie. Ich habe das Spiel noch nicht gespielt, aber die Art von Spiel habe ich schon gespielt. Und was ist jetzt das? Das ist Gun Game. Und das Gun Game habe heisst? ich schon gespielt. Aber das von dem Entwickler, vielleicht von dem Entwickler habe ich schon mal eins gespielt, möglich. Aber genau das Gun Oh, um was geht's da? Was ist die Idee? Hallo, sprechen Sie mit mir? Jetzt. Ja. Aber Ah, ich bin schon gespawnt, okay. würdest du mir erklären, um was es hier geht, bitte? Kampf. Schießen. Wer gegen wer? Rat mal. Ich gegen dich. Ja. Also ich habe so etwas von verloren, oder? Nein, nicht direkt. Also, ich habe dir mal ein Kill geschenkt kurz. Das ist jetzt das Prinzip, damit du es verstehst. Jedes Mal, wenn du einen Kill machst, bekommst du eine neue Waffe. Was habe Die ich jetzt bekommen? Möglichkeit, weiß ich nicht. Ja, ich hatte noch nicht einen Kill. Also, und darum kann es sein, dass ich eine schlechte Waffe habe und du gute hast und du mich tötest. Darum ist die Wahrscheinlichkeit, dass du gewinnst, vielleicht manchmal gar nicht mal so schlecht. Sehr wahrscheinlich Wenn ich zum nicht. Beispiel einen Sniper habe und du irgendwie eine Maschinenpistole. Kann man heilen irgendwo? Weiß nicht, glaub nicht. Ich glaub, du hältst dich, wenn du Kill machst. Gar nicht mal davon aus, aber weiß nicht. Soll ich mich danach anstrengen oder nicht? Wer tut sich anstrengen? Ich? Nein, sollte ich mich anstrengen oder nicht? Nein, du solltest Du hast ja gesehen, ich habe ein bisschen daneben geschossen. Ah, du hast nicht gegen nicht getroffen, sondern du hast. Ja, ich weiche ein bisschen aus. Schon. Aber das ist Ich lasse die Kills haben. das ist aber nicht gut ausgewichen gewesen. Du bist ja voll abgeloset. Ich weiss. Damit du auch mal das Gefühl vom Erfolg hast. Und zwar am Anfang. Wie bei der Webseite, wo beides so Geld spendest. Achtung, Granate. Am Anfang. Wo Granate? Am Anfang schenken sie dir ein bisschen Zeug und so. Peek. Was ist Peek? Zeig dich auf. Hä? Wie hast du jetzt das gemacht? Du bist ja voll der Cheater. Das ist der Cheater, das ist das Skill. Das ist Leider. unmöglich Skill. Das Ich ist lege einen total Grappler Cheat. rum, das ist auch cool. Ah, da ist schon einer. Ja, aber ich kann ihn nicht bedienen. Ein. Halt, stopp, stopp, stopp. Ich bin dran. Hör, ich bin dran. Oh, ist das lustig. Nein. Ein bisschen schon. Also, ich habe 16 Leben. Wie findest du das? Was Fairer ist das? Kampf? Man hält sich nicht nach einem Kill. Habe ich Aha. herausgefunden. Blöd, hä? Ja, schon ein bisschen. Also das heisst, wenn du runtergehst, bist du tot. Nein, ich habe keinen Fallschaden. Was, hier ist kein Fallschaden, sicher ist Fallschaden. Jetzt musst du. Ich weiß nicht. Ich Meistens denke, nicht, ja. aber. Meistens nicht, aber. Meistens nicht, Mensch. Meistens ja. Vielleicht habe ich doch ein bisschen zu sehr unterschätzt. Aua. Au. Was au? Ich bin tot. Ja und? Und ich habe mich nicht mal so wenig angestrengt. Also, wo hinter dir? Was hinter mir? Du kannst jetzt auch hinter mir sein, das geht nicht. Moment, stopp, ich muss nachladen. Gang in die Deckung zum Nachladen vielleicht. Nein, ich habe einen Seitwärtsschritt gemacht, das muss länger. Denkst aber auch nur du. Ha! Hey, ich glaube, ich muss mal ganz stark die Hütte gewinnen. Sonst blamiere ich mich vielleicht noch. Ja, du musst nicht führen. Du bist offen. Mist. Ja, 20 Leben. Etwa hoffentlich. Unangenehm. Ist jetzt das geschafft? Ich bin gumpet. Ja, Ich habe mich und? nicht mal offen hergestellt. Ja und? Ich glaube, das hat sich wirklich gelohnt, das zu spielen. Du lernst ein bisschen dazu. Ja, das ist eine Scheißwaffe, ich sage das. Tra, tra, tralala. Nein, ich habe keine Scheißwaffe. Mal, Schrotflinte hast. Nein. Sollte das wie eine Schrotflinte? Wirklich das wie eine Schrotflinte? So, jetzt habe ich gute Hast du Waffe. bemerkt, was passiert ist? Nein. Hast du bemerkt, Ich habe was aufgehört zu passiert? schießen am Schluss. Oh, jetzt 10 Leben, okay. Ey, gut, jetzt wird ernst gespielt. Naja. Oh, jetzt habe ich ganz eine brutale Waffe. Oh! Was ist jetzt das gewesen? Es nennt man Aim. Vielleicht kennst du es. Nein, kenn ich nicht. Ja, ich weiß, du hast es so nicht wirklich. Ich war doch hinter dem Gebäude schon. Ja und? Kein Gebäude schützt dich vor mir. Wollen wir wetten? Ich brauche das Gebäude, was mich schützt. Ich habe immer noch Aim. Obwohl ich gerade 500 Mal daneben geschossen habe. Ah, der ist schon daneben geschossen, nicht nur ich. Ja. Ah, ich habe eine Banane gefunden, die man kann heilen. Nicht da, es wird nicht geheilt. Ich glaube, ich heile mich. Das ist ja schlecht. Mir geht's besser. Ja, das hält ja 40 Leben. Bitte. Oh, jetzt habe ich so eine, wie nennt man das? Weiß nicht. So eine Art Revolver. Aber schneller. Cowboy-Waffe nennt man das. Nennen. Ah! Jetzt hast du schon den. Oh nein! Oh no! Aber ich habe keine Ahnung, wo du bist. Dahinter. Jetzt wär's fast ein fairer Kampf. Triffst du mich noch einmal wenigstens? Moment, ich muss nachladen. Halt, stopp. Das war schon 72 Headshot. So, jetzt. Jetzt bist du dran. Eine Doppelpistole. Ich bewege mich ganz langsam, damit du Chancen hast. Warte, ich muss nachladen. Solange kein Grund. Ah, jetzt schiessen. Seid ihr richtig? Huhu. Achtung, ich muss kurz landen. Oh nein, ich hab keinen Ups. Mann, jetzt hab ich aber lange müssen schauspielern. Was? Hast du nicht richtig gespielt? Bist du wirklich so schlecht? Nein, ja, nur. Nein, ja, so. Es muss ja so aussehen, als hättest du eine faire Chance. Nein, muss es nicht. Damit du dich dann gut fühlst, wenn du mit tötest. Okay. Jetzt fühle ich mich richtig gut. Ja, und ich geht durch. I didn't quite expect that. Oh, tschüss. Oh, was Nebel ist da oben? Mit dem Gleiter. Moment, Maschinenpistole gegen Doppelpistole. ich muss nachladen. Haltet mir nicht vom Füßen ab. Ah, ich wollte dich messerle. Aber Messerknopf geht nicht, das ist nur bei Battlefield. Ja, vor allem, du hast keine Spitzhacke in diesem Game, du hast nur Ja, Hand. Das ist ja voll gemein. Wieso, wo ist meine Spitzhacke her? Das bringt die Leute dazu, nicht nur die Spitzhacke zu nutzen, sondern auch die Waffe zu nutzen. Ich hab 3 HP. Wenn du das nicht gewünscht, dann weiß ich auch nicht. Ha! Ich hab's gewonnen. Ich bin in Lücke gekriegt. Du bist in eine Lücke gefallen. Ja, schon. Wieso schießt du von hinten? Ah nein, ich bin in einer Lücke drin. Ich kann nicht schießen. Das ist nicht gut gegangen. Ja. Ja, ich würde sagen, offensichtlich. Oh, Fisch, geil. Nam nam. Oh, wieder ein Grappler. Vielleicht willst du in diesem Modus auch mal den Grappler nutzen. Wir werden es Nein. finden. Ganz sicher nicht. Warte, Pickaxe hätte ich. Ja, ich gehe. Hallo, ich komme wieder rauf. Oh, da nicht getroffen. Ja, ich gehe wieder. Tschüss. Ciao. Komm mal wieder. Oh, das war nichts. Ich glaube, ich gehe wieder. Ah! Oder doch nicht. Das ist anstrengend. Weißt du, was da für dich so anstrengend ist? Also ich komme nur von deinem Kopf ein bisschen rum, schieße ein bisschen, damit es sich ernst anfühlt. Und damit du auch mal recht gewinnst. Und du strengst dich ja komplett an. Ja, absolut 100%. Okay. Au. Waffe habe ich auch gefühlt noch nie gesehen, was ist das? DMR? Taktisches DMR. Okay. Ui, Jagdgewehr, das ja! haben wir nicht. Das ist jetzt nie getroffen auf die Distanz. Nie. Das war pur lauter Zufall gewesen. Ich bin getroffen. Du hast wieder getroffen? Ja, zweimal. Hast du so schnell nachgeladen? Habe ich gar nicht. Okay. Aber ich hast du das hast noch gar nicht hergesehen. Au. Wir brauchen eine Anfrage. Ich muss Was? Escape halten. Da, Nevio. Ja, eben. Ich glaube, einladen. Gut, mach das. Dann gehen wir raus. Zack, zack. Ab zur Schlobby. So, ich kann ja direkt rein. Nein. Aufwärmen. Wir machen richtig Spiel. Komm, ab zur Schlobby. Hallo zusammen. Salut! Hallo. Salut. Läuft schon. Zwar bei beiden. Ui. Ja, wir streamen schon. Schon seit um Oh. 6:30. Ja, ich habe Zeit gehabt. Ich bin jetzt erst, aber dafür bin ich jetzt. Ich muss noch etwas trinken holen. Ja, gang noch etwas zu trinken, ich auf das WC. Wenn ich ankündige, dass ich im 7. komme, dann komme ich nicht. Um fünf ab sieben oder so. Ja, es ist schon fünf über halb acht hier. Also, ich habe dir geschrieben. Gell? Schon? Dir. Ja, Mir? zweimal, dreimal, viermal, vier Nachrichten haben dir geschickt. Schon? Dass es mir leid tut und dass ich noch müssen gehen Essen holen und. Ah, das ist mir hast du nichts gebracht. Ja, da hast du etwas müssen sagen, hast du nicht gewusst. Oh, vier Nachrichten. Also, Cervix, Nee, du bist okay. der Einzige hier, der noch muss leveln. Wird später, 19:15, wird halbe Food. Okay, oh, das ist aber fein. Gell? Mhm. Also, ich gehe schnell etwas trinken holen, komm wieder. Ja, gern. Nimm mal etwas. Hey, Cervix, du bist ja der Einzige, der noch muss Battle Pass aufnehmen. Nein, habe ich alles. Nein. Leck, kann ich Haufen Bonusbelohnungen. Apps offen. Ganz Ich will viele Apps endlich offen. mal das erreichen, dass du die Bonusbelohnungen auch voll hast. Das ist, glaube ich, die einzige Season, wo du eine Chance hast. Du nur bis Level 70 musst kommen. Dann hast du es. Du brauchst nur noch 14 Level. Jetzt habe ich auf dem Handy Dings Aufgaben ganz. lesen. Nein, ich habe auf dem Handy das Bild ganz klein. Wie mache ich es wieder gross? Was meinst du? Ah. Bei YouTube oder bei Twitch? Bei Twitch auf dem Handy. Aber ich es können. Danke. Super. Danke Also, für dir zu helfen. Lies deine Aufgaben durch. Was für Aufgaben? Welche wohl? Aha. Finde Ei, ei, die ei. Zwerge. Täglich. Die vielleicht nicht. Eliminiere gegnerische Spieler mit Maschinenpistolen, durchsuche Behälter bei Retail Row. Fahre mit deinem Fahrzeug in einen Schiss. Riss. Riss nicht Schiss, Leute. Triff Gegner oder dich selbst mit Schockwellengranaten. Ah, ja. Verdiene 50 Punkte, verdiene 100 Punkte, verdiene 200 Punkte. Punkte, Punkte. Oh, es geht schon los. Was tun wir jetzt eigentlich? Dreier, Trio mit Bau hauen? Hä? Nein, wir tun 30 gegen 30 machen wir. Das geht so, der Modus. Das ist auch wie Battlefield. Gruppenkeile, ja. Ist der Ufel Neffi auch schon wieder da? Nee. Ich sage, der kommt in etwa 10 Sekunden. Der hat das Skin, das ich vorhin die ganze Zeit hat, umdingselt. Wo jeder das kennt. Umgeschießt. So, So. so. Wieder Das Kind hat mich schon x-mal abgeschossen, da in unserer Übungsrunde. Das Kind, das du hast. Meine? Dein Skin, ja. Also vermutlich ist es da gewesen. Nein, Ja, das ist das hab ich Trauma nicht von dem Skin. Also wir müssen für die Aufgabe bitte Roland. Damit der einzige von uns, so Battle Pass und Bonusbelohnung noch nicht fertig hat, das auch mal fertig bekommt. Und das wäre so ein Achievement, wofür ihr Playbutton oder so irgendetwas will, oder Guinness World Record. Ich habe Handwerker Gamer endlich mal dazu gebracht, Battle Pass und Bonusbelohnungen fertig zu machen. Ah. Okay. Hast du Geld ausgegeben? Ja. Wie viel? Für einen Battle Pass zu kaufen. Hey, du hast nicht Geld ausgegeben dafür. Du hast V-Bucks ausgegeben. Ja, V-Bucks, aber V-Bucks bekommst du nur gegen Geld. Wie viel hast du aufgeladen? Ja, nicht so grandios viel, so ein bisschen etwas. Ja, damit Also, der Frauenskins kann kaufen. Unter 100 Franken. Unter 100? Ja. 70 oder was? Für das grosse Paket. Nein, ich weiß doch nicht, ich habe schon einen Haufen Geld ausgegeben am Fortnite, für das ich ein bisschen Fortnite spiele. Ja. Wie, wo ist jetzt die Waffe? Jetzt hast du mir wieder die Waffe gemuckt. Ja, jetzt bin ich auch da gelandet. Da Ich landet lande aber eigentlich noch so einer. ziemlich immer bei diesem Haus. Nein, hier ist nicht. Was habe ich da? Eine Haftgranate. Ich brauche eine Waffe. Kopfgranate ist eine Waffe. Damit kann man Gegner töten. Ja, muss nicht. Ah, warte. Ich habe eine Waffe, komm zu mir. Ja, Ziege stehen. Ja, jetzt hat Ziege stehen. Und ich werde ihn Hier wäre eine brauchen. Waffe. Okay. Wie tun wir dir sagen? UFL im Stream? Was, wie tut ihr mir sagen? Wie heisst du im Stream? So wie ich sonst heisse, einfach normal. Einfach so wie Nevio quasi. Ja, kein Gamernamen. Ah, Ja, gut. also dann dürfen wir dir so sagen. Das ist wie einer von diesen YouTubern, der einfach seinen Vollnamen als YouTube-Kanal-Channel-Namen hat. Dann hat es ganz viele so Gegnertypen. Können wir die ein bisschen gehen? Also tut ihr sie töten, damit ich die Waffe bekomme von ihnen? Oder das machen wir? Wieso Ich Servix, du schiessen? weißt ja, Ich werde... Servix, du weißt ja, wir haben extrem viele Freunde, die, wenn sie in die Lobby kommen, direkt mal mit unseren echten Namen rausschreien. Aber das Beste an Nevio ist, er kennt meinen echten Namen nicht. Das heißt, er kann den Fehler gar nicht machen. Mark kennt die echt ganz. Aha. Wenn sich daran noch erinnern, dann weiß ich auch nicht. Mal, sicher, ist ja nicht so schwierig. Ich nehme mal Medkit mit. Ja, hab schon. Ich habe jetzt drei. Ja, aber dann nimm mit. Du kannst 4 mit einfach. Nein. Das glaube ich dir jetzt nicht. Das ist aber auch das erste Mal. Nein, das habe ich ja schon getestet. Es ist ja nicht so, dass es unmöglich ist, sondern ich Nein, aber es ist das erste Mal, dass. Weißt du, es ist gerade vorher. Es ist vor 2 Sekunden reingepatcht worden. Ah. Aber schon wieder das erste Mal, dass du mal etwas nicht glaubst. Du bis jetzt glaubst du eigentlich ziemlich alles, was wir sagen. Ja, auch keine Ahnung in diesem Spiel. Ich könnte alles sagen. Und. Eben, weißt du, was ich auch immer teste? Servix, ich wirf Granaten her und schau, ob er ausweicht. Er bleibt einfach dort stehen und nimmt sie. Er tut nicht ausweichen im Fall. Oh, ich muss irgendwie Kisten aufmachen. Granaten, aufpassen. Jetzt gang doch, benutze doch eine Tür. Der Bus hat eine Tür. Wieso werde ich da angeputschelt? Wir müssen in die Zone. Im Fall. Busfahrer, wer ist der Busfahrer? Also, ich komme mit dir in die Zone. Ich habe einen Jetpack. Kannst du draufkumpen? Gut. Ja, Abfahrt. Sonst fliege ich einfach. Einfach Finger weg vom Driften. Das funktioniert nicht. Oh, Mann. Nein, Driften ist easy kaputt gemacht. Was ist das Coolste am Auto, man kann driften? Was macht Epic? Wir entfernen das Driften. Quasi. Wir machen einfach auf die gleiche Taste beim Driften kaputt machen. Da wird ja so ein bisschen geschossen, das beunruhigt euch nicht, hä? Nee. Aber ich weiß ja, dass es nicht auf mich ist. Ich weiß ja, dass Sie hier sind oben auf dem Dach. Ich hab so quasi nichts getroffen, aber trotzdem. Da, tust du verhören, das Ding. Ja. Oh, schau mal, der nutzt einen Grappler. Könntest du auch machen. Grappler ist ein Also, jetzt probiere ich mal, das vierte Medipack aufzunehmen. Ja, das geht, aber ich muss eine Waffe abschießen. Ist das gut? Das ist aber nicht gut, Ja. oder? Das kann nicht Doch, doch. gut sein. Oder was? Da einer schießt. Nein, in die Richtung. Auf der anderen Seite vom Hügel. Dort, Dort. dort, dort, dort. Wieso kann ich den nicht markieren, den dort? Ja, der, ich sehe ihn dort. Tut ihr pushen? Sogenanntes Pushing. Ja, ich gehe da drin. Der Also, geht im ich komme Grappler mit rein. dem Auto, weil ich komme schneller vorwärts mit dem Auto. Ist doch perfekt, wie er den Grappler nutzt, wo er immer verweigerst. Ja, es gibt auch Sachen, die kann ich nicht bedienen. Wieso nicht? Da, hier ist der Gegner da. Ich kann noch ein bisschen anfahren. Sucht Ausreden, wieso er nicht mit neuen Items so neues Items. Gut, ich habe ihn angefahren. Ich gehe den zweiten anfahren. Ihr könnt sie dann ein bisschen fertig kaputt schießen und so. Hä? Warte, Ja, ich ist muss markier sie, ganz kurz sogar abbisseln. Oh nein. Oh, oh nein. Oh, der andere ist Verstanden. wegen Fallschaden gestorben. Hä? Oh, Der hat den auf mich gemacht. Ja, aber du hast ihn, glaube ich, umgebracht, oder? Ja, ich habe ihn einfach angefahren, dann ist er an Fallschaden gestorben. Warte, den mache ich. Gut, der ist um. Da ist noch einer hier am Hügel. Entschuldigung. Nicht mehr. Ja, Entschuldigung. Da hier im Hügel Ich ist sehe noch ihn. einer. Snipen ihn. Snipe! Ey, du hast Ich ihn hab ihn gerettet von angefahren. einem Sniperschuss. Den zweiten habe ich auch angefahren. Jetzt müsst ihr dann langsam kommen. Ich kann jetzt schon ein bisschen fahren. Gut. Wir haben einen Clip aber perfekt. Haben wir einen Clip? Snipe! Haben ihn gesniped. Oh, bin gesniped worden. Also ja, einen umgenietet. Wieso liege ich mit 50 Leichen, aber keine von denen wird endgültig gefinisht, weil sie einfach ein drittes Team mitglied haben. Ich habe ihn jetzt gerade gefinisht, das ist ja gut. Sind wir da noch voll im Programm? Wie sieht es aus mit den ganzen Gegnern da? Dort kann man auf dem Schiff, auf dem Boot. Überfüllt mit Material, jedes. Eine Upgrading Station wäre nicht schlecht. Einer hat 100 dort unten, Ich gehe über ihn. auf dem Boot. Das Boot. Oh, mir geschossen. Einer hat cracked. Oh, Achtung, es werden wieder Fremdwörter gebraucht. Er hat kein Schild mehr, sorry. Aha. Medkit? Hat einer Medkit? Nein, er hat aber Minis. Wie ist Ja. ein Biggie? Ich weiß auch nicht, was das hergeworfen. Hätte ich aber so einen Typ dabei, so einen Ja, das ist nicht schlimm. Cervix, gib mir mal das Medkit. Medkit. Da. Ah ja. Oh. Jetzt bin ich abgelenkt gewesen. Ich werde eingemauert. Ich tu mal da hinten kommen. Wow, einer Das ist Headshot. schon eine Granate. Warte, ich heile kurz Cervix. Einer hat Headshot. Einer tut bösseln. Ja, und einer tut dich wieder beleben. Und zwar ich. Oh, das ist gut. Bist du? Nein, du bist ein anderer Boden, okay, gut. Nein, wir haben noch voll Leben. Wer hat jetzt eigentlich schon 17 Kills von unserem Team? Ich hatte einen knocked, gehabt, 13. Ja, wir haben 17 Kills. 20 Killbomben! Also ich tue heute die Medipäckchen einsocken. Ich habe eine Tür drin gemacht. Ist das gut für mich? Wir können sie von oben anschießen, perfekt. Die müssen in die Zone. Da ein Auto. Oh, ich Also, habe er ist ich hab den ausgestiegen. Fahrer durch die Scheibe getötet. Und jetzt ist der andere im Auto stuck. Also im Auto, und das Auto kann nicht mehr fahren, weil sein Teammate tot ist. Aha. Oder der Krone. Ich habe keine Munition so richtig gute, viel. Was macht ihr in der Zone in? Zwei Kronen. Töten. Kommt doch aus Nimmst du eine in ist, meine? ist es nicht gefährlich in der Zone? Kann die einer mitnehmen da? Grappler? Oder, nein, die Gun da, die Heal Gun. Ey, yo. Die ist mies gut. Ja, das kann ich machen, warte. Ich trinke Wasser, Biggie. Selvix, du hast Medkits, ne? Brauchst du? Bräuchte ich später noch. Ja. Au, Achtung, ich werde Achtung, angeschossen. Ich werde angeschossen. Ich komme aus der Zone jetzt. Ich werde ausser dort, wo wir her müssen, werde ich angeschossen. Dort hinten sind sie. 205. Ah. Ich habe meine Sniper leider müssen aufgeben, dann kann ich nicht snipen, aber trotzdem. Ich muss nachher her treffen, sonst nicht. Ja, das ist logisch. Ich gehe mit der Pistole, das ist das Einzige, wo ich noch Munition habe. Okay, gut, wir werden sterben dann. Wieso Nein, geht's? ihr werdet das schaffen. Ja, wir. Aber unsere hilft nicht. Bin ich die Hilfe? Kitty! Was ist das gewesen? Gegner ist unten, da unten, da unten, da unten. Da. An einem Shield Break. Ah nein. Hey, cool. Ich habe irgendwie den Eindruck, ohne mich seid ihr besser. Ich weiß nicht, woher das ist. Ja, Der eine aber war gerade noch ich habe Bots immerhin in auch schon. Ja, schon bei 20 Kills geholfen. Hast du ja Killhilfe bekommen? Oh, So, jetzt kannst du besser gumpen. Sprint mal und dann gump, dann fliegst du weit. Nein, glaub ich nicht. Außerdem hält es ein bisschen. Ah ja, aber nicht so richtig. Einmal. Jetzt, Sprung! Sprung! Hm. Ah, Kurz, kurz. Boot, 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 Boot. Ein Bot? Boot. Willst du nicht kommen? Nein, ich gehe da mit dem Auto. Ich bin eher so wie Landsoldat. Ja, okay. Oh, hier hat ein Dings, ein Pilz, den kann ich auch essen, oder? Ah, Oh. Ja. Also, Wasser ist ja auch Land. Dort hinten kommt der Drop. Oh, Ich komme. Ich habe die Spiegel eingeklappt, ich komme. Das Boot, Wow, das das kann hat die fliegen, geile das ergibt doch mal wieder einfach einen Sinn. Oh, Servix, das ist noch Krone für dich. Ich brauche eher Munition als eine Krone. Ja, hier liegt alles. Ja. Ja, Krone? mythische Pump. Geht ihr da Die wieder alles umgemäht da? Ja. Also ich nehme Ja, da warte mal, Krone mit. Nevio. Das gibt Kommt eine mal alle Krone. auf den Haufen. Kommt mal auf alle auf den Haufen. Merci. Oh, jetzt sind sie alle voll. Oh, ein Sniper. Das ist gut. Dinge sind Gegner. Dann Schweres Angriff. Sturmgewehr. Ja, schweres Sturmgewehr, schon gut. Oh. Da, Sniper. Ah, noch mehr Schuss. Ein Headshot, der Dinge. Access. Zweiter Head, dead. Ja, Oben das ist einer. fertig. Einer, nein, noch nicht fertig. Warte, es sind zwei Teams dort. Gute Schockwellegranate, würde ich sagen. Einer ist da oben im Cube, ja, siehst du? Warte, ich schieße ihn von der Seite auf und du gehst von oben rein. Er kann nicht beide Wände haben. Servix, du schießt auf die falsche Wand. Aha. Bro, Du hast auf Nevio geschossen. er schießt mich durch. Wo ist der? Da hinten sind sie. Hat der einen Bot dabei? Ja. Mädchen. Wer hat den? Hast du mir die Healgun? Mädchen ist dabei. Mädchen ist tot. Mädchen ist tot. Ich habe Mädchen gekillt. Ich muss es klippen. Okay. Was ist das? Ich habe ihn genoscoped. Hä, was? Perfekt. Ja, mit der Sniper, Headshot, ohne Ziele. Nein, nicht Headshot, normaler Hit, aber einfach ohne zu zielen. So, okay. Weißt du, nimm mal die Sniper da, nimm die mal. Ja. Ich hab Platz. Ich nehme sie. Und jetzt siehst du irgendwo, wo du her schiessest? Ja. Da. Ja, Also- wenn du zielst schon. Nein, auch nicht gezielt. Nein. Nein, ich habe so ein Fadenkreuz mit auf dem Bildschirm mit Tipex hergemalt. Das schiesst gegen Nein, die- wirklich? Nein. Okay, ja, gut. In dem ist es wieder. Außerdem, Aha, das Fadenkreuz stimmt nicht überein. Ja, was gibst du mir denn dafür? Ah, ich nehme wieder an die Schrotflinte. So. Oh, Aber Eisweiss. Zone, Wer? Zone, Jemand. Zone. Jemand. Ja, nimm es. Ist Hier es gut, ist wenn ich die nervös mythische bin? Pa Wegen der aufklappbare Zone. Ich bin nervös, ich. Upgraden hier. Aber ich bin nervös, wegen der Zone. Ich gehe. Renn, Oh. renn. Was rennt? Ich bin irgendwo bleiben gehangen da bei euch. Ist schon. Wieso ist jetzt das Nevia schon da vorne? Wie hat er das gemacht? Nee, wir würd schon sagen, dass der Ice Spice Grappler die nutzloseste, müdeste Waffe, was es je gegeben hat, ist. Ja, also der ist wirklich mies schlecht. Ja, ich bin einst bei der Shark auf die aufblasbare Ice Spice Bombe habe ich rauf zum Snipen. Habe mich dort raufgegrappelt, habe gemerkt, dass ich vereist bin, und bin runtergeruckelt und hab Fallschaden gestorben. Oh nein, das ist ja doof. Und dann hast du nicht können bauen, oder was? Bei mir ist ein Gegner. Es war auch im Ja, aber du bist ja dort völlig einzig. Ja, komm wieder zurück. Das ist ja voll gefährlich dort. Dort ist ja auch noch Bot. Der macht super Edits dort. Ey, ich Ja, glaube, die sind, ganze die sind Runde gut. dort. Die sind gut. Der nimm sie, hä? Der ist das ein Fall für mich. Ja. 110. Einer probiert mit jetzt anzuschießen, aber so eine. Also ich geh euch zum Nevio jetzt mal in die Zone Jo, der und verstecke mich hinter ihm. Super. Ja, hey, das ist so. Das ist Hey, doch der hast du mir Eindruck. Raketen? Nein. Also vielleicht. Mo. Hani, wie Ja. mache ich das? So, So. geil. Ja. Am Merci. rausgehen? Ja. Habe ich gar Er keine kommt von oben, er kommt von oben. Was schnell? Ich brauche ein bisschen auf. Wurscht. Ja, komm da zurück. Oh, Junge. Wir müssen mich heilen. Hilf mir kurz. Ich habe ihn Und angehittet. der 50 White. Ich habe ihn so richtig gut angehittet, so sicher etwa 25. Ich habe wieder ein bisschen HP. Ich habe fast das Gefühl, er ist ganz unten. Er hat schon mal einen Schmetterling. Einen knockt hier. Oh mein Gott, er hat Boogie bombt. Er hat mich Boogie bombt. Ich habe ihn. Gut so. Wie habe ich das gemacht? Ich muss nicht auf dem Stream schauen, wenn ich das gemacht habe. Oh, der andere, einer sniped noch, einer sniped noch. Wo Da andere ist Seite, gute, pass gute Pump. auf. Jo, ja, schon. Oh. Was du auf der Sniper, einer von der anderen Seite? Oh. Nee, da kann nicht sein, dass der snipert, oder? Top Count. Doch. Der ist dort. Sag es dir. Hast du was Medkit? Ja. Ist blau besser als grün? Nein, Ah, immer noch. Ja. Hat sich nicht geändert. Ja, ist ja gut. Wird sich nicht ändern. Da Aber hat's wir haben einen ein Problem mit der Zone. Also, ich weiß auch nicht genau, aber ich glaube, wir haben ein Problem mit der Zone. Die haben Chinas Boom-Problem. Was sind die von vorher da? Hätten wir doch auch jetzt um, also dir. Hat doch jetzt Nein, alle- zwei sind noch. Oder einer. Einer ist noch. Noch ein anderes Dreierteam wahrscheinlich und einer alleine. Ja. Könnte anders sein, aber Und der wahrscheinlich Snoop Dogg ist der noch. Ist der noch oben? Snoopy. Könnte sein, Nein, dass aber es- hier ist Dings. Hier wäre. Ja, nehmen wir jetzt Tommy Gun. Hier ist Dings. Scar, die gute. Oh, Ja, aber Scar habe ich gar nicht gern. Das ist Nein. Sturmgewehr. Ja, das ist so ein Dreischussautomat, oder? Nein, ist nein, nein. nicht! Jetzt Helikopter. Ja, Du bist super. in der Zone. Schnell, Ja, schnell, ist schnell. mir auch bewusst. So, ich gehe, ich gehe. Weil jemand von uns muss überleben, dann könnt ihr dann wieder spawnen, oder? Nein. Ah, ist falsches nicht Spiel. Reload. Falsches Spiel, hä? Da Wo bei hast mir, du einer. Reload? Da bei mir ist das Gegner. Ja. Zwei Gegner. Ja, ich komme noch ein bisschen hinten nachgelaufen. Ich glaube, er ist bei mir eingestiegen, kann das sein? Nein, weißt du. Was du aufnehmen, wie einer probiert jetzt snipen. Da einer ist unten im Gebäude, in diesem Holzgebäude. Jetzt, Evex, komm mal kurz zu mir. Bei mir kannst du einen wegrammen. 100 da bei mir. Einer knockt. Ramm die dort ein bisschen. Ja, ich tu dich ein bisschen ablenken im Fahrzeug. He? Die haben mich angeschossen. Ich habe ihn angedingselt mit dem Auto, Roadkiller. Er Ich habe kommt ihn zu schon mir, wieder er kommt zu mir. roadkillert. Den zweiten habe ich auch geroadkillert. Ich glaube, meine ultimative Waffe ist Roadkill. Ich mache das sonst. Mit dem Der Auto hat sicher treffe dort. ich auch viel besser, glaube ich. Und das Auto hat einfach eine grössere Schadensfläche, die man trifft. Er hat mich komplett. Braucht ihr vielleicht Unterstützung möglicherweise? Ich steige mal aus. Der Ja, kann da, mich da. machen. Ich komme. Wo ist er? Er ist hier in der Box vorne. Der ist schon gar nicht mal so schlecht, der kann editen. So. Oh mein Gott. Ich bin Also- von hinten angeschossen. Von mir. Ah, komm weg. Also es Hast du noch Healgun? Ja, komm mal ganz. Es sind, glaube ich, nicht mehr so viel, oder? Hast du noch einen? Eben, das sind ja nicht Nur mehr einer, viel. ja. Einer ist nicht viel. Kronen Nein, das ist sind, nicht viel. Wenn wir wetten. Ich gehe in die Oder eins hat Zone. mich vorher angesniped, ne? Der, Wenn der Sniper, der letzte. Ist gut, wenn ich in die Zone gehe, dass ich Nicht snipen, oder soll ich nicht snipen? Snipen. Ja, also. Ich mache ihn mit dem Boombogen. Ich mache ihn gar nicht. In meiner Box da. Ich komme. Ich komme auch. Einfach weil ich nicht gerne einzig bin. 30 Killbomben vor allem. Und vor allem, ich habe nicht gerne. Da hinten. Schiessen er auch auf mich. Da kann ich raus. Oben. Da kann ich raus. Let's go. Ha! Sieg. Felix hat ihn gekillt. Aber nicht. Doch, mit dem Sturmgewehr. Ich Ja, kann ihm einen Pump geben, er war Ja, low aber- und dann kommst du, hast einen Stufe geschossen und er war tot. Ja, ich habe einfach ein bisschen die Wände aufgeschossen dort. Ah. Das ist ja das Einzige, was ich kann. Ich kann so Roadkill und Wände aufschießen. Sonst bin Wir ich haben 30 nutzlos. Kills, das ist viel. Jetzt 30 Killbomben, das Ja, ist, ich habe noch nie 30 Kills gehabt. das ist fast 33,3%. Das ist 30% oh, von Lobby. Knapp. Ich würde aber eher sagen 33,3%. Weil es sind ja nicht immer volle 100. Aber Und dann noch Kronensieg. ja, ich habe das Gefühl, es war eine gute Runde gewesen, oder? Wir haben drei Kronen gefunden, vier sogar. Warte, ich schicke dir schnell das, was ich vorher gemacht habe. Was hast du Warte, gemacht? schick's dann auch mir und ich packe sie in einen Short rein. Hä, was? Wie, von was redet ihr Ja, wieder? Jetzt braucht doch nicht gegen Fremdwörter. Dann lern du mal die neue Sprache. Du sprichst hier Höhlenmensch. Also ich schicke euch einfach ein Video vom Handy, ist das okay? Ja. Ja. Woher schickst du das? Ich schicke dir das auf WhatsApp. Ja, und du kannst es dann mir schicken. Und dann mache ich Short draus. Aha. Aber ich schreibe dir in die Beschreibung, was filmt bei Nevio. Hey, jetzt haben wir so eine extrem gute Runde gehabt, es hat niemand zugeschaut. Das ist noch schade, hä? Ja, schon ein bisschen. Also doch, jemand hat zugeschaut, mein Tablet. Ja, und der Nevio wird jetzt berühmt, weil wir jetzt seine Reichweite erweitern. Mit keinen Zuschauer. Ich habe es geschickt. Ja. Ein 7 Sekunden Video. Gut. Das nennt man Clip. Clip. Das ist TikTok nachher, quasi. Wo gehen wir jetzt her? Es ist egal, wo Da, musst wir du schnell- landen. Wir... Musst du das schnell anschauen? Nein. Okay. Das mit ihm. Seid ihr schon... Woher geht ihr? Zur Markierung. Markierung. Ah, danke. Ey, also. Ich gehe jetzt in den Kopf. Es ist anstrengend. Zander. Ich glaube, du musst die rosteten Ah, aber Zander das hier ist doch der Schnuppi da. Gehen wir zum Snoopy? Ah, und da ist schon der Timer. Also da wird es Live-Event sein, wahrscheinlich. Noch ein Tag und eine Minute. Kann man auch böse sein? Hey, weißt du. Das kann man nur gut. Die sind alle nett und ich werde die nicht töten. Oh, wow. Mal, die werden ganz sicher töten. Ja, aber das Die ist lasse schon ich Pump Ironie. am Anfang. Oh, Pump, okay. Gut, ich lebe noch, ich lebe noch. Ich bin noch nicht mit Fallschaden gestorben, ich lebe noch. Also, wenn wir mal kurz. Kümmern wir uns mal um Snoop Dogg. Ich hab mal in die Wand geschossen, das ist schon mal gut. Snoop Dogg, oder wie du würdest sagen, Snoop. Snoopy! Lebt er noch? Ja. Ey, weißt du. Oh, was gibt der mir für Hits? Oh nein, ich habe ihn gekriegt. Das ist nicht gut. Mal, den hast du da, das ist doch gut. Jetzt Wo folgt er jemand, mir. Will jemand was? will jemand die Tommy Gun oder soll ich die spielen? Lass jetzt, ich kann noch mal Auto fahren. Cervix. Cervix, das ist seine Waffe quasi. Sehr gut für den. Nein, ich will ich nicht. Modi wäre wirklich gut für dich. Spiel raus. Also, Aber gut. das ist Merci. die das Rummelgewehr, Ja, aber die macht quasi ja Musik. doppelt so schnell. Die macht Nein, ja macht sie Musik. nicht. Haben wir Wo noch macht die Gegner? für die Musik? Haben wir Gegner? Nein. Ey, ich kann Also. den Typ aufhören mit belästigen. Können wir ein bisschen Schild besorgen? Ich würde mich viel besser fühlen, wenn ich ein bisschen Schild hätte. Ich nicht. Darum machen wir es nicht. Und gibt es da noch immer so einen Safe, oder hier? Ja, rat mal, wo ich gerade bin. Also das ist wieder gegangen ohne mich. Ohne mir etwas zu sagen. Oh, mir ist Gegner. Nein. Ich hätte erwartet, dass du automatisch mitkommst. Ich wäre taktische Schrott. Mir ist der Gegner. Gegner, ich komme. Ich bin bei dir. Ja, 95, 95 White gehabt. Wo ist er jetzt her? Das weiß ich auch nicht. Aber ich brauche irgendetwas zum Healen. Ja, das Hier, komm Medipack. zu mir. Komm mit, Tresor, ich hatte ein Medpack, Heilig und alles. Okay, komm. Boah, wieder ein Tresor. Ich bin im Tresor! Ich bin ja gerade der Tresor grad nicht so spontan. Also ich sage, wenn er im Tresor ist, der hat direkt 200, also Full Schild und so. Besser gut. Oh. Ja, Medkit und Heilig bedient Merci. dich. Ich Hast du Sniper-Muni? Ja, habe ich ein bisschen. Merci. Sonst kannst du hier noch kurz das hier. Also, braucht jetzt jemand? Oder ist das Ja, wirklich Cervix vorbei mit dem Medipackli? Ja. Das ist vorbei, hä? Habe ich das verpasst? Perfekt. Ja, das ist verpasst. Gut. Aber Das ist ja, Irgendwie genug, jetzt ist gut. Irgendwas kommt mir einfach zu spät und dann ist es vorbei. Ich habe jetzt einen Sniper genommen. Ich kann da gut mit Sniper daneben schießen. Jetzt zeige ich es dir. Also. Wir haben noch no Kills, das ist eine schlechte Bilanz. Also dir. Ja. Ich muss schauen, dass es da Ja, da leider sind verändert. wir hier alleine gelandet. Was ist das Aber- dort? Das ist ziemlich kein Gegner. Nein, das ist kein Gegner, ja, stimmt. Ich erinnere mich gerade, das ist der Bot, der dort chillt. Kann man da auch schießen? Ich habe ein tanzendes Auto. Wie bringt man das zum Tanzen? Also ja, meine ultimative Waffe habe ich wieder. Ich habe ein Auto. Ja, die ultimative Statue. Hier ist einer am Singen da. Der tut Dings, der tut so hin und her, der Das ist will nicht schiessen. einer. Achtung, das ist Gegner. Ja, aber die tun nicht Hey, das ist schiessen, die tun von nicht schiessen. Ich tu aber schiessen. Tun wir schiessen? Die tun Einer da so, 86 White. Ey, Serfix, das ist das Live-Event hier auf der Leinwand. die Einer tun noch. drum so, wie sieht man, so hochkachen, das ist doch, ich will gerne Freund sein und so, oder nicht? Ja, ich bin aber nicht so einer, der Freund macht. Ah, wir sind einfach böse, hä? Ja. Serfix, hinter dir ist einer. Mann. Also wir sind böse. Gut, Ah, nein. einfach, dass ich auch weiss, was ich muss machen. Entschuldigung, Jungs, wir sind böse. Wir müssen jetzt mal das Konzert anschauen. Da. Ah, die sind im Konzert schauen gewesen. Das ist das Live-Event hier. So hat das Live-Event ausgesehen. Das ist von heutiger Jugend Musik, was ich höre. Ah, muss nicht. Das ist ja keine Musik. Mal. Das ist echt so eine Wärme. Das ist Ice Spice in Real Life. Aber die wären nur so gemütlich ein bisschen am Schauen gewesen, hätten ein bisschen wollen da die Grossleinwand schauen und Die sehen noch gut aus. wir gehen es einfach ummachen. Nein, nicht noch einer Ich von habe denen. gerade ein schlechtes Gewissen. Wir sind ja wirklich auf Freund gemacht, nämlich. Ey, ey, ey. Ja, das tut mir schon gerade ein bisschen Ich kenne fast 20 Leute, die der einen nachher schauen. Jetzt kenne ich noch einen mehr. Ja. Wer ist denn das überhaupt? Ice Spice. Sängerin. Rapperin. Ja, das Gleiche. Sag ich. Ja, aber Also das ist, die geht's im echten Leben, die. Ja. Das ist der eine Boss, der gibt's im Shop, kannst du das Skin kaufen. Für dich, das ist ein Frauenskin, erstens. Zweitens, Ja, aber da die hat meine, alles, die ich was eine habe, Frau ist hat. viel cooler. Schiessest du auf was? Und Ja, weitere Gegner da vorne. Argumente, Ich hole ihn schnell. und weitere Es sind aber mehrere. Argumente über Ice Spice. Ja, hinten links. Komm nicht hinten links her. Konzentration, Nili Hesse, der hat's Gegner. Super. Und die weiteren intimen Details über Ice Spice, da kann Nevio mit dir darüber reden, ich nicht. Wenn ich nicht Ich habe wieder genoscoped da. Ich gehe mit dem Auto rein. Also Ah, ja, das sind zwei verschiedene Teams. ja, natürlich sind es so Teams. Einer ist Iron Man Mark 45 Skin. Ja, jetzt. Keine Munition mehr vom Luther daneben steht. Ich muss mal näher, ja, da treffen Leute. Ich gucke die ganze Zeit da, das funktioniert perfekt. Das ist meine ASA-Taktik. Die So. Arztgruppe ist ja so effektiv. Ich bin jetzt sogar da bei euch. Ich kann jetzt da Ah, helfen. je. Junge, das würde ich mir klippen. Ich werde das mal zum Stream rausschneiden und in einen Short reinpacken. Wenn ich die ganzen Leute einfach angucke mit dem Motto. Ah, ein Gump-Clip. Ja, weil mit dem Auto Leute rammen, das funktioniert ja nicht immer. Die Leute können gumpen und ausweichen. Meistens gumpen sie. Und dann gumpe ich mit dem Auto einfach auch. Ah, 1 plus 1 rechnen, Lösung ist, also Resultat, ich treffe sie trotzdem. Ah, also. Haben wir irgendwo Sicher, dass du Gegner, die oder? Grappler willst verschwenden. Ja, auch schon. Was baut er jetzt da wieder? Oder jetzt hier ein kleines Baumhaus. Ah, es ist ein bisschen verlockend gerade, aber ich mache es nicht. Man könnte jetzt das so kurz einen kleinen Edit machen. Nein, der geht jetzt tot. Ist es eigentlich gut, wenn wir. Ja, super. Ich muss extra das Medipackchen verschwenden wegen dir. Drum, Wir Voll haben doch Salat, 500 friss den Salat davor. Drum bleibe ich Ey. halt gäng am Boden. Sehr fix. Ich bin gerade von gleicher Höhe runtergekommen, der nicht falsch hat kassiert. Weil ich ein Auto-MLG gemacht habe. Ich bin auf dem Auto gelandet, aber nicht mit den Füßen, sondern ich bin direkt eingestiegen, bevor ich mit den Füßen am Boden war. Ah, Wenn ich falsch hatte, nicht mehr. Sehr gut, sehr gut. Du bist stolz Du auf hättest dich. dich mit ein bisschen bauen, was du leider nicht kannst, hättest du dich auch können retten. Ja, aber das mit dem Bau ist eben so das Ding. Ich habe nicht erwartet, dass ich ein Loch habe, wo ich runtergehe, weil vorher ist ja Du kein spielst Loch mit mir, du hast es so erwartet. Ich werde hier von Snoop Dogg mit Munition belästigt. Snoop Dogg belästigt dich mit Munition. Ja, der läuft leider die ganze Zeit nach, was mich ein bisschen stört. Auch noch ein bisschen. Ah, lass doch den ein bisschen laufen. Das ist schon gut. Er hat den Kundenkopf. Ey, Zebix, komm mal her. Findest du schon, der sieht ein bisschen anders aus, plötzlich? Ja, er hat da so einen Hundekopf an. Ja, übersetz mal. Ich werde Dog? angeschossen. Oder Ich wirst nicht. wieder der auf mich schießen? Nein, das war ein Grappler gewesen. Das war ein Grappler. Der Grappler hat mich angeschossen. Ja, jetzt kein Grappler mehr, weil dir muss nachfahren, weil du nicht anhaltest. Aber willst du mitreiten? Ja, Darum nee, jetzt steigt habe ich selber Bobby das Auto mir ein. geholt. Ja, es hat ja genug Auto hier. Ich will sowieso was anderes. Es hat kein oh. Ich bin angefahren worden. Kommen wir mal da zu Frenzy. Also, Abfahrt. Ja, der schießt. Das ist gut. Gehen wir dort her. Dann könnt ihr da mal wieder etwas ummachen. Juhu! Hey, die ganze Zeit pumpen. Nicht fahren, fliegen. So nennt man das heutzutage. Da hat es Gegner. Wuhu! Ich Ja, kuppe bitte. einfach nur ins Feld. Ich habe ihn angeschossen. Also, aber nicht angeschossen, 100, ja. gut so. Ich kuppe Oh. noch an! Das war der falsch gewesen. Snoop Dogg schießt und ich kuppe. Hoi. Irgendwen habe ich angedingselt. Wo ist der Next? In Nein. 3! Ja! Das hat nicht so gut funktioniert. Ich hab das Auto aus dem Map gewünscht. Das ist ja wieder perfekt. Das ist hier oben. Das ist hier oben irgendwo. Also hat es noch einen? Ja, natürlich. 120. Ja. Erledigt. Ich habe noch nicht mal Nein, gesehen, bist- der hat ihn schon erledigt. Ja. Das ist etwa ein Team. Jetzt doch abbringen, siehst du nicht. Müssen wir mal kurz hergehen. Ich glaube suchen. War da hinten. Ich tu mal da den Garten umbauen. Da. Ja, und ich werde mal kurz gehen, meine Materialien, die ich gesammelt habe, ausgeben, damit ich besser Oh, das ist das kann. Medipack, du hast mir gesagt, ich muss gegen drei Medipack mitnehmen. Und ich weiss, man kann nicht vier stapeln, das geht nicht. Doch, also, ich kann das ja wohl. Ja, ich muss einfach eine Waffe abwerfen, dann geht das schon. Ja, eben. Ich wär Ding dann. Hat leider gar nicht so viel Platz im Inventar. Ja, du hast genau gleich viel Platz wie alle anderen auch. Ja, aber ja, grad nicht so. Wer ist der Gegner? Weißt du, ich sehe nicht grad so etwas, wenn ich sage, Ja, ah, das ist Jeans jetzt so cracked. wichtig, das kann ich wegschießen. Ich kann leider nur Wichtiges grad. Was ein Auto da? Hey, Auto warten. Auto wart. Auto hat So, gewartet. jetzt kannst du umdrehen. Auto hat nicht verstanden, wiederholen. Auto hat gewartet. Auto da, hier, Auto geradeaus. Wow, Headshot. Von wem? Links. Ah, ich bin zu spät. Slow. Dead. Wer ist Loaded? Spielt auch mit der Loaded. Da. Nein, du hast ihn überfahren. Oh nein, ich habe einen Grau gekillt da jetzt. Ich habe meine ultimative Waffe ausgepackt und dem sieht man Auto. Ich steige nie mehr aus. Ich bin der ultimative Autofahrer. Da oben sind Gegner. Oh, Hey, Dave, ja. Mal Ja, schauen, wie lange wenn noch wir, Benzin hat. Nein, jetzt habe ich gar kein Benzin mehr, es tut schon komisch. Will hier jemand, das hier. Ich kann es nicht markieren. Oh, der hat einen Sniper. Hat 90. Taktische Sturmgewehr, jemand interessiert? Nein, danke. Das ist doch so gern. Nein, ich muss jetzt da helfen da. Was? Snoop Dogg wäre wirklich mal eine Hilfe, wenn der anstatt die ganze Zeit nur hinten nachlaufen und mit ein paar Boogiebomben werfen und Munition droppen. Auch Er ist fast schon tot. Warte, warte. Da, gerade vorfahren. Gerade? Nein, da gehen wir das Ja. Loch ab. Achso, Ich bin gesniped worden. Also bist du um. Nein, aber Oh, einer dort Jesus tot. Gott. Aus dem fahrenden Auto raus. Ich habe mich festgefahren. Nein, meine Waffe ist kaputt. Okay, ich steige aus. Darf ich den? Darf ich den? Der kann sich nicht wehren, der darf ich, oder? Ja, 91. Also ist da unten sind die. Ja, warte, da kann ich raushelfen. Und Snipe. Hey. Das ist. Oh. Headshot. Oh, der ist jetzt schon tot. Aber das Beste an diesen Bots ist schon wirklich, dass sie einfach ziemlich den ganzen Tag können nachher und nachher heilen und Munition geben. Ja. Leider rennt der gerade mir hinterher. Ja, du hast ihn schliesslich auch gekillt. Ja, Ah, nein, mein Auto ist gar nicht kaputt, es hat echt kein Benzin mehr, das ist das Problem. Ja, kommst du erst jetzt drauf, oder was? Ja. Ein Drittel Team übrig. Also du meinst epischen Sieg in Folge. Hoffentlich. Aber schon wieder ein 20er Killstreik. Aber wenn es nicht ein Win wird, dann habe ich schon mal den Sündenbock. Dann weiß ich schon mal, wer ich kann sagen, wer es schuld ist. Ich bin nicht schuld, ich habe sie nicht erschossen. Ich habe sie gegen überfahren. Aber du hast sie nicht erschossen, das ist ja sinnvoll. Oh. Ah, zum Glück bin ich mal ins Wasser gefallen. Jetzt habe ich schon gedacht, es gibt wieder so ein Fail-Video von mir. Ich bin bei der Brücke neben gefallen. Alles, was im Stream kommt, wird ich aufnehmen und in ein Fail-Shot reinpacken. Also, Nein, es hat noch nichts, was ich nicht gut habe gemacht. Ich bin ab der Brücke gekommen und habe Wasser getroffen, also perfekt. Ja, nicht wie beim letzten Mal. Du bist aus dem Helikopter geguckt, bist nicht auf der Brücke, sondern neben der Brücke gelandet. Bei mir ist einer. Wo seid ihr? Ich bin da beim Lama. Ah, nein. Oha, wir haben richtig Bus. Da kommen noch zwei mehr. Oh Gott. Brauchst du Hilfe? Brauchst du Hilfe? Snoop Dogg stand nicht im Weg, sondern Finish. Oh mein. Okay. Wieso bist du tot? Ich kille Snoop Dogg. Nein! Oh Mann, nein. Was? Ui. Oh, jetzt muss Nevios selber machen. 2 gegen 2. Ey, ey. Ah ja. Oh, könnt ihr mich holen, bevor der Win macht? Ich will einen Kronensieg. Ja, ich bin gerade ein bisschen überfordert, glaub. Nevio macht Gegner und du machst Karte, okay? Oh, ich werde aber angeschossen. Bau dich, bau Weiss, schnell. weiss, die Bau war dich doch schon zu. down. Ich tu mich einbauen, ist gut. Ja. Hat er gerade noscoped? Eieiei. Not a no-scope, okay. Wie wär's mal mit einem No-Scope Headshot? Oh, das ist gut. Das ist gut. Ah, ich tu Ich mich weiss. heilen. Ja. Ich ja nur, wenn ich lebe ganz, also vielleicht Käse. So, jetzt bin ich wieder voll einsatzfähig. Hast du ein Schild? Nein. Kannst du mir da ein bisschen zu mir rüberlaufen? Ja. Ich komme. Oh, die schießen aber auf mich. Und die treffen auch. Im Gegensatz zu mir. Gut, aber ich lebe noch. Der ist direkt vor ihnen. Und einer ist noch hinten. 100. Wir sind in der Zone, wir haben wenigstens eine Chance. Der andere ist in dem Block da vor dir, ist er unten hinter der Wand, die fast kaputt ist. Im Oder? Wasser. Da! Der baut gehen gerade wieder auf, hä? Ist das korrekt? 40. Ja, er hebt die Wand. Der hat recht, ist einem. Wir sind in der Zone, sehe ich nicht. Also, Ja, sie auch knapp nicht. Vorteil für uns, oder? Hättest du mal probiert zu pushen, dass sie sich zurückzieht, damit die Karte können, oder? Einer könnte wieder drauf sprayen, der andere könnte probieren, von links drauf zu kommen und von sie von hinten zu machen. Ja. Wir warten ab, bis die Nachteil. Sonne kommt. Nachher der Strategie wäre Oh. wahrscheinlich. Irgendwo hat Das mit geht einer echt Lücke nicht. durchgesnipert, ich bin ein bisschen tot hinter dir. Er kommt natürlich. Oh ja, er ist da rechts von mir gelandet. Er wird finishen, oder? Ja, der wollte mich finishen. Ja, aber er hat Eis. Er ist um. Er ist ausgerutscht quasi. Also Nein, nein. nein, der Ich hätte einen Nevio hat ihn jetzt einfach Komm hier rüber. Um hier rüber. Gut. Hier, ich gehe da unter die Brücke, also ins Haus. Also er ist bei mir innen. Ich weiß. Epischer Sieg. Ja. Ha ich? macht Corona Sieg. Epischer Sieg. Ich. Also ja, bitte. Ja, du auch. Du hast nichts beigelegt. Mo. Außer der Ablenkung. Ich Und bin ein paar einfach Schüsse. da zur Unterhaltung gewesen. Ich habe viel Munition gebraucht. Ja, man gibt dir Munition, was bekommt man? Eine Ablenkung. Also Jungs, ich habe noch eine Runde. Nein, zwei. Noch eine. Was zu? Eine Vier. kann ich Du noch. hast gesehen, bis um 9 Uhr. Eben. Ja, die Runde geht nicht 40 Minuten. Also, dann einfach bis um 9 Uhr. Aber ich kann noch eine. Eine geht So nicht bis noch. 9:30. Ich will dann noch mit meinen Jungs muss spielen. Was du? So, aber ich habe gemeint, weil, wenn wir arbeiten, dass ich direkt dann früh ins Bett muss, aber morgen ist ja Samstag, dann habe ich gemeint. Ja, morgen muss ich auch werken. Ja, natürlich. Also, du willst mit den Jungs spielen, dann? Am 8., 9. Nein, nicht beim 9, ja. Ja, aber machst du ja schon. Nicht die anderen Jungs. Welche? Die Battlefield-Jungs. Die Rentner Senioren da. Mit Ja. Senioren zocken. Ja, Rentner, die zocken. Also, so ist Jungs, aber Mensch Senioren. Ja, in meinem Alter sind das Jungs, weil sie gleich alt sind wie ich. Also nur Nein, leicht die sind älter. älter als du. Ja, schon, aber nur leicht. Ei, ei, ei. Sie sind noch unter 60. Ja, das ist Einer der oder Jüngste. was? Der Jüngste? Der Jüngste ist 22. Ist doch. Nein, der eine ist doch noch jünger, oder? Du hast doch Nein, noch erzählt, der dass der eine, der ganz, ganz selten mitmacht. Ah, der, der ganz selten mitmacht, ja, der ist ab 18 oder so. Aber, meine ich. Aber der macht wirklich ganz selten mit, ganz, ganz, wirklich selten. Mehr wieder nur ganz selten. Ich mache da gar nicht mit. Was jetzt? Hättest du etwas markiert, mal so? Der Rick. Nein. Ja, wieder hier in die Mitte. Ja, gehen wir hier mit, das ist gut. Passt mir. Das war eine gute Runde gewesen, die in der Mitte. Dort habe ich das Auto gehabt, sofort. Da kommen noch andere. Aber hoffentlich. Ah, das tönt Das gerade sag wie ich auch bei- immer. Ja, ich würde sagen, das tönt gerade wie bei Nili Hesi, der hofft auch gegen, es kommen noch andere. Ich hoffe aber, es kommt niemand. Ich sind ginzig und so. Aber nein. Sind wir irgendwie verwandt? Oh mein Gott. Nein, die sind nicht verwandt, glaube ich. Ich habe einen. Hey, Cervix, komm mal kurz her. Nein, ich habe Stress, ich kann jetzt gar nicht. Ich habe einen, ich muss Okay, hier, schießen. Tanz. Ah, du mit deiner blöden Tanzgranate, das schießt mit der Bot da drin. Ich habe den Bot. Ah, von wo? Von wo Oh, bin ich jetzt bei gestorben? mir. Dort. Ah, Oh. nein, ich nicht können. Ah, der baut mich ab. Nein, er finisht dich nicht abbauen. Nein, der tut mich abbauen. Er hat die Spitzhacke genommen, hat mich abbauen. Und nur wegen einer blöden Oh Tanzgranate. nein! Woher hat er mich gefunden? Was hat er für Zillionen von IQ? Okay, ich glaube, das ist Albert Einstein. Er lebt wieder. Und er spielt Fortnite. Ah. Jetzt liegt wieder alles an Nevia, nur weil du mehr hast gemacht, um zu tanzen. Ich bin gegen nicht näher gekommen. Und du hast kein Leben verloren vom Bot. Mal, natürlich. Nein, Gefühlt schon. gefühlt vielleicht. Aber wie hat er mich gefunden? Wo hat er gewusst, dass er durch ein Vent Nein. durch muss? Ah, ist sicher Nili Hesi gewesen, oder die Tanzgranate hat angeschossen. Boogiebombe! Ah nein, Nili Hesi ist auch tot. Da kann ich. Ach, da kommt einer. Er weiß, was er macht. Völlig, Oh! völlig. Ah, von sich selber. Sich selber hat ihn erschossen. Also, tschüss Cervix, das war die eine Runde, die du gemeint hast. Nein. Das war ja kurz gewesen, da gibt noch locker eine. Geht noch zwei. Ja, da gibt Reden. noch so zwei. Ja. Das Aber geht doch hast du jetzt eigentlich drei. gemerkt, du bist von Ims erschossen worden? Ims. Wieso Ims? Von dir selber ist Ims. Ah. Du, der baut sich ein, da beim Bus. Ja, natürlich! Der ist ja auch schlau! Hey, Cervix, das ist nicht wie du, stellt sich einfach dort her und denkt so, ja, es wird schon alles gut. Ah, ich bin gegen voller Hoffnung. Ja. Ich hoffe, ich treffe mal. Wie bei Star Wars Rogue One, der ein Typ, der blind ist und meint, er könnte in ein Schlachtfeld laufen, ohne einmal getroffen zu werden. Ja, das könnte meine Rolle sein. Ja. Aber du kommst nicht von Asien, darum Ich bin der einzige Blind unter den Sehenden. Und ich habe nur Könnte man so einen. sagen. Kann man auch so sagen. Aber mein Aber es wäre noch Vorteil ist, übertrieben. ich kann nicht schlechter werden. Ich werde nur noch besser. Weil ich habe den Zenit bezweifle das. überschritten. Ja, ich eigentlich auch. Landen wir gleich hier? Oh ja, die Yacht natürlich. Oh ja, Das natürlich. sag ich nicht, nein. Ich gehe nicht. Oh, Woher gehen wir? wieso? Der Bus fährt noch. Der Bus hat uns gekidnappt. Ah, da zum Schiff. Ja. Nein, Ah, da bin ich ja zum Schiff, sechsmal zur Yacht. gestorben. Aber ist gut, ja, Oh. der hat so einen Helikopter, oder? Ich glaube es, ja. Da können wir dann grad sofort Ja, der das hat Tönchen. Ah, das ist Das ist glaube die ich auch noch einzige. ein guter Bot, den du da kannst mitnehmen, oder? Wo ist der Ah. Helischmopter? Ich sehe den Helischmopter nicht. Der ist fort. Latt er noch oder? Der ist fort. Der müsste doch noch geladen. Es hat ihn doch einfach noch nicht geladen, oder was? Der ist nicht da! Nein, unser Helikopter ist fort. Ist der nicht gegen da? Doch, eigentlich schon. Also, es wird Zeit, dass Katz abkratzt. Oh, sie wird Der Sprüche Wort geklopft. wird. Ja, Jetzt aber du. Jetzt geht's voll Gas. Katz muss abkratzen. Wir bringen die Katz jetzt dazu abzukratzen. Ui. Du holst schon Kopf von der Witze, ne? Ja, gut schon. Oh, Was sind die Gegner? Ich bin da stuck. I Weißt du don't es gewesen? See enemies. Enemy, where? I don't see. Die blind, oder? Nichts das. Das war's. Hast du das Büssi? Ja, Katze ist abgekratzt. Gut, ich nehme da wieder Medipäckchen mit, weil ich kann schon wieder eins Die brauchen. Katze ist abgekratzt. Will die Waffe irgendjemand spielen? Ja. Irgendwo. Ah. Welche Waffe? Kids Schockwellenwerfer oder was? Was ist das? Ah, gib mal her. Das ist nicht für dich. Hier. Nein! Oh, Das ist nicht für dich! Was ist jetzt passiert? Warum sind wir im Wasser? Kommen wir da mal in den Drop Tresor. das! Drop das! Drop das, bevor du jemanden umbringst damit! Okay, ich tu's wieder, ich tu's droppen, sobald ich da irgendwie aus dem Wasser raus bin. Ah, Ich wieso habe einen kommt, Steg gebaut. Ich habe einen Steg gebaut. wie kannst du einen Sind Steg ins Wasser bauen? Ich habe als Boot dran gebaut. Und jetzt drop die Waffe. Aber Ja, sofort. ich wollte diese in den Tresor, hat's geheißen. Drop die Waffe! Ja, ich muss schauen, dass wir es machen. Nicht bauen! Droppen! Ah, ich bin bauen, Mist. Nein! Waffe aus der Hand! Weg! Da. Nein, Hier das sind zwei Rocket Launcher. Also das ist. Was machst du jetzt? Hier, Nevio, Waffe für dich. Das kannst du brauchen. Ja, Der geht das ja. Ding nicht aus. Merci. Und sorge mal dafür, dass Selvix nicht in den Finger wird. Ich brauche das gar nicht. Hoffentlich. Du wirst es damit alle umbringen. Alva. Ich habe keine Waffe für dich. Ich habe schon einen Raketenwerfer, einfach ohne Munition. Ich glaube, jetzt Ja, müssen wir Hier sind noch Ist die Raketen. legendär? Ist die Raketenwaffe legendär? Ich weiß doch nicht, also Farbe. Schau Hier nach. sind auch noch Raketen. So. Ah ja, jetzt habe ich eine Rakete, ja, das ist gut. Aber ich befürchte, wir sollten in die Zone. Nein, nein. Nee. Witz, das steht in der Tür. Komm, lass mich nicht durch. Oh nein. Oh, das mit Heilen ist aber auch gäbig einfach. Oh. Da, das Gewehr. Oh, Nee. taktisches. Ja, taktisches Sturmgewehr. Kann ich nicht mitnehmen, weil Mitz das Ding hat. Was ist mit dem Plan wegen der Zone geworden? Nichts, hä? Machen wir nicht. Abgelehnt. Ah, ich würde so gleich gehen. Ist das nur etwas Ja. für Weicheier, hä? In 200 gehen ist nur etwas für Schwache. Ja. Weißt du, wir gehen nicht in die Zone, wir fliegen in die Zone. Ja, aber der Helikopter ist ja nicht da. Ich ha nie etwas von einem Helikopter gesagt. Ich hab etwas von einem Rift gesagt. Direkt Gleiter öffnen und über die Zone fliegen. Easy. Ah. Das kann ich auch. Falls es nicht lenkt, dann landest du im Atomkraftwerk und hast du aufgepustet. Nee, das lenkt aber schon. Ah, lass mal jetzt zur Farm gehen. Jetzt sind ja immer Gegner. Meistens. Und hier noch. Welches ist die Farm? Ja. Einfach, dass ich auch jemand wüsste, in welche Richtung. Jetzt sind wir sicher wieder gute Gegner. So. Also jetzt einer von euch ist dort hinten und der andere ist auch dort hinten. Nein, einer ist hier, einer Die ist dort. Richtung. Wir sind auf jeden Fall auch nicht am gleichen Ort. He? Okay. Kommen wir gleich Ja. zu euch. Ich tue jetzt mal mein Inventar sortieren. Wir teilen uns auf, damit wir bessere Gegner finden. Ich teile mich sicher nicht auf. Klongranaten! Ja! Ich tue mich grundsätzlich nicht aufteilen. Aber es von mir mindestens zwei, drei könnte geben, aber ich mache das nicht. Mensch, mit wegen Klongranaten könnte es von dir ein paar geben. Da Gegner? Jetzt, Ah, nein, nein, das ist der Klontyp da. das Machst du sind meine Klonen. Klon Wars? Ja. Was? Aha. Ja, aha. Ah, ich glaube, ich bin jetzt bei dieser Farm, oder? Habt ihr gesehen, die Farm da? Ist das Ja, die kleine lass mal Farm? das, Ah, die Farm. Oh, der hat eine riesen Villa gebaut dort. Was meinst du? Hey. Ah, ja, dort, jo. Hey, das ist ja so Nice. cool. Okay. Finde ich. Also, das ist eine Touristenfalle. Jetzt ruhig gelootet, bevor du überhaupt den Boden abgebaut hast. Ah, das wird ja sicher ein cooler Fight. Bis auf vielleicht nicht den Turm dort oben kaputt machen, ich würde gerne reingehen und im Turm kämpfen. Oh, mein Spiel ist abgestürzt. Oh nein. Ist das schlecht? Dann müssen wir es wieder starten. Okay. Es macht es gegen wieder. Spielabsturz, Spielabsturz. Da kann ich noch ein bisschen, bis das gestartet hat. So läuft jetzt mein Spiel wieder da. Jetzt müssen wir da Beitritt anfragen. Da. Hallöle. Ich sehe dich dort hinten. Mein Spiel ist mal wieder abgestürzt. Aber es macht es Ja. nicht mehr so häufig. Du hast es auch jinxed. Du hast schon irgendwann mal gesagt, es ist lange nicht mehr abgestürzt. Wieso bin ich jetzt- Ja, aber der Stream ist noch nicht abgestürzt, aber nur das Spiel ist abgestürzt. Und ich kann jetzt euch zuschauen, so wie ich das sehe. Okay, das ist doch schon mal etwas. Bei mir sind Gegner, richtige. Ja, ich habe leider ein bisschen Vorschaden kassiert, weil die Sprungfläche nicht richtig funktioniert hat. Aber das ist mit gut. Dort. Boah, jetzt habe ich dir zugeschaut, das war ja der pur lauter Wahnsinn gewesen. Was? Ja, stimmt, wie jetzt kannst du Nevio zuschauen. Ja, wie Das der da streamen wir hochgekommen quasi beide. Das Also, ist mit absolut 10 Schilden Wahnsinn. Da kann man mal so richtig um einen Pro-Spieler Oh nein. zuschauen, das ist cool. Oh nein, ich werde angeschossen. Und ich verhöre noch einen Gegner. Ja, bei mir oben sind ein paar. Soll ich zu dir kommen? Ah nein. Oh, jetzt gib mir die 10 Schilder zurück, die du hast. Welcher sniped mir jetzt schon wieder an? Naja, wenigstens trifft er nicht. Jetzt schon wieder angesniped. Von wo? 100. Weißt du, wo der Sniper ist? Ja, ganz oben Oben auf dem Dings. In der Mitte oben. Ganz oben drauf, ja. Ah ja, der. Ah, das ist nicht Oh, zwei. Euer Kollege schießt ja eure Wände rein, der ist ja bescheuert, oder nicht? Oh, das ist schön. Darum habe ich es gerne mit der dich. Gehen wir nicht drauf? Ja, ich würde sagen. Man könnte auch Sniper noch. Oh, der eine hat mir daneben geschossen, das ist der. Okay. Ich probiere auch mal zu kommen, ohne dass sie mich vielleicht snipen. Kann nicht versprechen. Au. Ich bin gesniped worden. Wow, das ist ja wieder ein genialer Spielzug. Oh. Oh, sie sind in der Zone, sie. Kannst du auch bei mir zuschauen. Ich sehe schon ein paar geniale Spielzeuge. Nein, ich schau jetzt mal dem Ding zu, da am Nevio. Oh, wie habe ich den getroffen? Okay, 68, 86er. Keine Rakete. Der will mich snipen. Ding wird auf jeden Fall auf mich ballern, grad. Einer snappt mich, einer snappt mich, das ist wieder perfekt. Ein Headshot. Aber das war ja noch ein Wurst gewesen, das hast du unmöglich können sehen. Mal, ich hab gesehen, weil von der geschossen. Aha, ja, das habe ich auch gesehen. Also, aber dass du nicht triffst. Ja. Ich glaube, ich hätte nicht mal den Bus getroffen. Ah ja, heilig, das war schon mal gut. Er hat dir jetzt gerade heilig übergeschossen. Medkit habe ich selber gefunden, kurz. Das hat er dich auch schon übergeschossen. Der hat noch was anderes gekommen. Ah, der eine schwimmt er im Wasser. Das sind zwei Ja. von diesen drei. Ah, fast getroffen. Sie müssen mal noch schauen wegen dem Zöndli. Ich gehe auch ein bisschen. Ja, ist. Ah, sie griftet. Ja, okay, kommen sie zu mir oder nicht? Kommen sie zu dir? Okay, gut. Dann ich hier kurz zu. Wie geht's noch? Die kommen auf jeden Fall mehr in die Richtung als meine. Aber das sind nur zwei, ne? Ja, es sind drei. Ja, okay, das ist schade. Mit Teamwork und massiv Skill schaffen wir das. No. Das war knapp gewesen. Hä? Das war doch knapp gewesen, oder? Nein, ist drauf gewesen. Ghost Hit. 116. Das Zöndli kommt von hinten. Ich bin direkt bei ihm. Oh, das haben wir nicht erwartet, ups. Oh ja. Einen knockt. Oh, Zone, Zone, Zone. Tschüss. Ja, die Zone könnte uns Problem werden jetzt so langsam. Ah, nein. Stimmt. Mach mal nicht so viel Damage. Mach nur. Tut die ja nur anatmen. Nee. Ja, das ist gut, ne? Die sind gut, ja. Aber der andere ist am Heilen. Cool. Oh nein, ah, ich bin da. Shit. Ich hab eine Wand bauen noch. Ich werde es auf keinen Fall in die Zone schaffen. Wenn der mich wettisch heilen muss, ist das nicht geht. Wie ist das? Heil mich! Er ist jetzt in die Zone gestorben. Ja. Komm. Wenn ich direkt mit dem Schokolade-Ding in die Zone schaffen wir. Schieß einfach, ich kann heim. Aha, Wo willst du her? Falsche Loot holen. Komm mal gut. Achso, ja. Ach. Aber ich werde es nicht ganz in die Zone schaffen, muss ich vielleicht den neuen schaffen. Umstand. Ja, dann haben wir Oh mein Gott, bin tot. Oh nein. Fallschaden. Oh nein. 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 Oh nein. Wow. Ah, das ist ja Ja, fast kurz zurück zur Lobby. Oh, es hat selber gespielt. Ich glaube, ich Ja, bin bis jetzt am ja, ganz häufigsten kurz, an bis jetzt- Fallschaden gestorben. Der Gamer, zack. So. Das ist auch besser als ich. Was muss ich machen? Bereit machen. Warten auf den Gruppenanführer. Lobby, nicht bereit. Ich muss auch in die Lobby, ich muss auch in die Lobby. Muss ich in die Lobby, ja. Zurück zur Lobby. Okay. Also jetzt definitiv letzte Runde, hä? Ja. Weil 20 vor. Und ein Battle Royale rankt alles nicht auf 5 bereit. Ich bin bereit. Bist du bereit? Ich bin bereit. Oh, schau, der Nili Hessi ist ein Also. Bist du bereit? Bist du bereit? Letzte Runde. Ja, stimmt. Bereit. Einfach letzte ganze Runde vielleicht. Was ist sie, sagen wir jetzt mal, 10 vor, ist die Runde fertig. Dann machst du nicht der, ja, ich bin weg, tschüss, Move, sondern dann spielen wir weiter bis um 9 Uhr. Und aber genau am 9 Uhr. Und dass sich die Runde nicht ganz wird lohnen und du immer sagst, dass Zone Wars das zweite nicht cool ist, Nein, das so Zeugs machen wir nicht. Wenn ich, wir machen eine Battle Royale, aber eine kurze Runde. Also, Nein. Nicht solches. Oh doch. Oh doch. Nein. Wir passen uns vielleicht doch leicht dir Nein, an, das dass ist du schon gut. Chance hast. Schau Ausser jetzt, wenn du der schon tot Nevio bist. ist noch besser als du, da bin ich dann nur Opfer. Ja, wir können es ja anpassen, ein bisschen, damit du auch das ist Chance doch hast. lustig. Doch. Ich bin ja froh, wenn ich mit euch zwei darf mitspielen darf. Ich mache epischen Sieg um epischen Sieg, ohne dass ich etwas mache. Weil wenn ich nämlich Ja, dann einzeln sterben die auch falsch, oder, gell? Ja, das ist bei mir Standard. Ah ja. Ich bin auf der Loot-Insel. Ich gehe dann mal kurz zum Jump-Pad. Ich komme aufs Jump-Pad. Oh, Jump-Pad daneben kumpelt. Oh, Ja, tot. und ich komme ins Wasser, aber das Wasser ist nicht dort, wo ich lande. Das Wasser hat sich verschoben. Nein, einfach nicht ganz her mögen ins Wasser. Ja. Gehen wir wieder auf die Yacht, ja. Ja. Ah. Echt raus. Ich würde sagen, würde irgendjemand markieren, damit auch ich weiss, woher. Nein. Aber es ist schon gut. Kannst du das sicher merken? Nein, Jesus Gott. Ich würde mir in die Einstellhalle verfahren. Du kannst ja. Also du weißt ja, wo dein Haus ist. Wenn du irgendwie in ein Restaurant gehst, dann fahrst du heim mit dem Auto. Weißt ja auch, woher. Ja, dank dem Du weißt ja auch, wo. Du weißt ja auch, wo du musst arbeiten. Ja, Dank dem Navigationsgerät nennt sich Karte. Wieso Und bist du hast du, noch nicht herausgefunden, wie du es anlässt. Wieso bist du schneller drunter und nimmst mir alle Waffen vor? Ja, ich hab Ganz genoscoped wieder. Weil ich direkt runtergehe und erst führen und dann runter. Ich fliege dann mit dem Gleiter führen. Und ohne Gleiter kann ich runter. Nehmen wir den Gegner hier. Ja, Ja. einer ist tot. Zum Glück haben wir Oh ja, Gegner ich habe noch nicht mal eine Waffe oder hat schon Gegner. Zum Glück hat der Gegner und nicht ich, weil ich habe keine Gegner Waffe. tötet sogar schon, ne? Ja. Also ich probiere zu überleben. Ich schaffe das auch nicht. Ich werde zu viel versprechen, aber ich probiere es. So. Mit meiner Hilfe wird die Katze jetzt abkratzen. Oh, jetzt kommen wieder die ultimativen Sprüche. Ja, natürlich. Ich werde die Katze zum Abkratzen bringen. Oh, oder auch nicht. Oh. Ich werde Mitstas nicht mehr angreifen. Warte, Hast du jetzt hier gekillert? Oben ist der Gegner. Also, Oh, kann man helfen, Gegner? Komm, Nili Hesse, Gegner. Müssen wir helfen. Aber ich weiß noch, wo du bist. Der ist oben. Ich brauche extrem dringend Heal. Dafür kann ich Tresor. Der gibt immer extrem viel. Tu doch Schild. Bitte? Schild. Du, Ja. Du doch Schild bin ich, hä? Tu doch. Ich schau dir zu. Wieso schaust du mir zu? Weil ich tot bin. Ha! Sonst kannst du selber gehen heilen. Es ist so Achtung, komisch, Gegner, dass kommt der Gegner Gegner. tot ist. Oh, das ist ein ganz böser Gegner. Aha. Oh mein! Hey, Ja, spielen wir noch eine. Ja, natürlich. Also können wir aber nicht abtreten. Wir müssen epische Knallsieg machen, sonst können wir nicht abtreten. Nein, aber es gibt im Prinzip noch wie eine. Wenn man jetzt grosszügig ist, geht es noch 4 Stunden. Das längt noch. Das längt noch fast. Ja, das ist ja jetzt ein bisschen schlecht gewesen. Das ist ein super Pro-Spieler gewesen, weil der hat ja zwei Ja, ich bin Pro-Spieler blöd mögen. gestorben. Nein, es war kein Pro-Spieler, wir haben einfach schlecht gespielt. Also ich habe einfach gespielt wie Gang. Ja, du, aber wir. Wir haben uns ein bisschen zu sehr an die angepasst. Ihr müsst halt nicht auf meinem Niveau spielen. Spielt auf eurem Niveau. Ja, man könnte doch einfach auch mal Ranked spielen und er hostet das Ding, Cervix Lobby. Dann haben wir extrem schlechte Gegner. Ja, das funktioniert, glaube ich, so nicht. Doch, der Host, auf den wird bezogen, der Gruppenführer, auf den wird immer die Lobby bezogen. Oh, zu 115er Treffer. Aber es ist erst etwa der fünfte Schuss getroffen hat. Und der Lamirat, der Gegner hat sich nicht bewegt. Mal, er läuft um. In Slow Motion oder was? Ja, nein, er säckelt. Also, der tut wieder markieren, weil ich habe keine Ahnung, wo der sonst hergeht. Ja. Das ist Mitte, oder? Das ist Snoop Dogg. Nein, das ist der Rick, das ist Mädchen da, TNT. TNT. Das ist aber von AC/DC. TNT. Und Ice Spice ist auch dort. Aber Snoop Dogg ist nicht dort. Aber Eminem ist auch dort. Also sind eigentlich alle Musiker sind dort. Musiker. Ausser Ja, alle außer Snoop Dogg. Snoop Dogg, der ist, keine Ahnung, der ist schon tot, weißt du. Also hier kommt 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, ja. Also ich nehme mal einen Verband auf. Ei, ei, ei. Ich bin bei zwei Trios gelandet, glaub. Ja. Ich, oh, ich bin dort auch gelandet, aber ich bin zu schnell genug weggekommen. Ich nicht. Also ich bin jetzt, Ja, wirklich. Ich bin gegangen. Ah, ich habe eine Auszeichnung bekommen. Ich bin der erste Spieler, der gestorben ist. Oh ja, nicht viel. Aber da bin ich gar nicht so stolz drauf. Aber das ist ja Pech. Ich bin ganz oben auf dem Dach. Oh ja. Oh, Dings ist jetzt gerade tot. Der, Ja. Nein, nicht, nein, sicher nicht. Wer denn? Ja. Der Ding da, der Chef von hier. Snoop Dogg. Ja, der. Ja gut, das kann man schwer vorstellen. Ah, das Einzige, worüber ich mich beschweren könnte, wäre Schrotflinte. Oh, da unten hat Typen. Ja. Sieht gut aus, sieht gut aus. Warte, ich mal auf. Ah, Pump, einfach. Nein, wir hätten schon Ah, wieder nein. irgendwie zwei. Oh, da Ja. kommt einer, da kommt einer. Oh, der hat drauf. Der Ace Trio ist tot. Hei, hei, hei. Da geht das ab da. Der Helikopter ist abgehauen. Das ist einer am Flüchten in dem Fall. Oh. Oh, stimmt, Turrets attacken, ja. Ah, das schießt mich nicht an, oder? Ah! Nein, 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 ah! Au! Ey, OP, wie sonst irgendetwas. Ja, Snoop Dogg. Oh nein. Oh nein. Ich habe nicht überlegt. Warum? Weil ich jetzt Snoop Dogg Marshall. Das ist doch gut. Er wird mich verfolgen auf Lebenszeit. Ja. Achtung, Gegner. Wo? Ich weiß nicht, ich bin angeschossen worden irgendwie. Nein, das war, glaube ich, der Bot. Okay, das war. Wisst ihr noch, wo wir auch noch das dritte gespielt? Die Gacke heilen ist gut. Und dann hast Levio, hast du schon nach meine Shorts gesehen? Handwerker Gamerfails. Was? Hast du Handwerker Gamerfails geschaut? Naja. Ja. Knapp. Ein Video oder so, oder was meinst du? Zwei, drei, ja. Ja, hast du auch das gesehen, wo Ding farbenblind ist? Nein. Er fragt so, gell? Blau ist besser als grün, oder? Wir so alle, ja. Was nimmt er? Er nimmt eine graue Waffe auf und legt die grüne weg. Und er so, das ist der einzige von uns mit dem Führerschein und er fährt geradeaus in den Baum rein, Ja, das kann ohne passieren. Kurve zu machen. Autofahren ist tut gut. Ich weiß gar nicht. Aber wieso hat er alles und ich habe nichts? Wo ist der Tresor? Ich will auch noch ein bisschen Materialien. Kann man einen anleiten zum Tresor? Ja, komm hier. Oder ist der Tresor gar Du musst nicht es selber finden. Komm hier, oben, hinten, oben, Ja, oben, da hinten. hat Heli das gefunden. Oh, Heli. Der Heli kommt zurück. Hier rauf. Er denkt, ich Ah. sehe ihn nicht bis jetzt, glaub ich. Oh. Pass auf. Leider nicht getroffen, vielleicht. Pass auf! Was ist da? Was ist da? Was ist da? Das ist Geschütz, schießt auf dich. Wieso schießen die immer noch? Wir haben Da unten. doch getötet. Wieso schießt das Geschütz auf mich? Hier ist Tresor. Oh! What the? Wo kommt der her? Der ist Komm, hinter mir. komm hier, gespawnt. Tresor. Also Tresor, Tresor, Tresor. Gut, beim Tresor. Ich glaub, wir haben einen Hacker, glaub ich. Der ist hinter mir appeared. Und ich Was habe ist eine das? Box hinter mir gehabt. Ich habe mir extra eingebaut, dass nur ein Eingang hat. Und der hat mich trotzdem von innen erschossen. Und da war die Wand nicht offen. Ja. Okay. Und ich warte übrigens auf die Sache. Ja, ich komme jetzt da mit dem Nevio, oder? Das Einzige, was ich mir könnte vorstellen, wie der mich getötet hat, wäre, wenn meine Sounds gerade nicht funktioniert hätten, wo der Helikopter zu gut war, das geschafft hätte, in meine Box reinzugehen und die Wand zuzumachen, direkt, bevor ich es merke, mit dem schießen. Ah, Kann das man nicht vorstellen. tönt unglaubwürdig. Ja, ich glaub nicht. Ich glaub, der hat auf die Wand geglitscht. Ah, die haben natürlich auch wieder all mein Loot abgestaubt. Ah, das ist Natürlich, das ist ja klar. Oder dass ich eben Ghost habe und lange dort, ja, im Zeug ums Leiten, hä? Ja. Gut, also. Also Nevio, was das Einbauen beim Bus angeht, könntest du noch verbessern. Wegen? Du kannst Pyramiden bauen und die so editen, dass die gegen Bus zeigt. Ja, Wenn wenn einer schießt, muss ich eh abbrechen, ob jetzt viel bauen oder nicht. Ich bin noch nicht mal gelandet und ich bin schon Angeschossen. zu. Ah, die kommen jetzt auch. Wo, Kann man zurück oder so? wo? Ah, der sniped von der dann, hörst du nicht? Ja, der eine sniped und irgendwie packt mein Controller wieder um. Er dreht sich wieder um. Ah, das ist nicht gäbig, hä? Einer 86. Tankt. Das ist stumm gewesen, weil es nicht mehr. Ja, komm ich durch. Oh, bei mir ist einer. Was macht er mit mir? Da. Einer tut er Ah. Bösseln. Bei mir ist einer gekommen von hinten. Warte, Ein Headshot. Ah, der hat mich ganz angeknockert. Jetzt Das ist gemein. ich hoffe, dass er sich so herstellt. Dass sie noch abschießen. Der ist direkt unter mir. 100. Dort. Schild Crush. Oh, ich kann nicht bauen. Kann ich Er ist bauen? über dir, er ist über dir, er ist über dir. Ja, ich kann nicht bauen. Er geht dort hin. Kommst du hier auf die Sache? Scheiße, ja keine Ammo. Da muss ich mehr. Der hielt nicht. Der Aber killt ihn. Bevor er ihn dingselt hat da. Warte, soll ich mal runterkommen? Oh, schau, Nevio hat sie. Hei, hei, Schlecht. hei. Nein, nicht schlecht. Gut. Ja, aber sie sind schlecht gewesen. Ah, sie haben mich ja mögen. Ja, Ja, aber das ist keine was soll sie denn? Nur weil sie die haben mögen, heisst es nicht, dass sie gut sind. Es gibt sicher auch Auszeichnungen, wenn man zweimal im gleichen Spiel wiederbelebt wird, also vom Boss. Nein, das ist tatsächlich ein bisschen normaler. Vielleicht wenn 30 Mal oder so, dann kannst du nochmal das Thema ansprechen, aber das ist nicht. Also, ich würde mal zur Upgrading Station gehen. Hey, jetzt kommen wir schon das zweite Mal, das dritte Mal auf die Welt, das ist ja cool. Geht das schneller, das zweite heute? Ja. So, jetzt ist der ganz laut. Auto. Gegner? Schon wieder Ja, Gegner. okay. Mhm. Oh, Einer shit, cracked. Ich seh grad, Mir. ich hab gar Sie keine, auch bei mir. ich hab auch gar keine Muni mehr. Ich hab ihn trotzdem mögen. Einer knockt. Er hat, glaub ich, einfach aufgehört, der Gegner. Du nicht finished? Ja. Hast du es gefinisht? Ja. Ja. Das ist das Einzige, was Ja, ich das kann. Suche Muni. Die Verhören zuerst. Ja, die Distanz Ja, ist sicher. schlecht gewesen zum Verhören. Ich hab Muni gebraucht. Ja, meine Distanz ist schlecht gewesen, weil ich brauche Waffen. Ich Ah, hab da kommt. Kommt er. Ey, man, die droppen mal wieder nichts. Aber ich droppe gut Mats, die Viecher. Oh. Da ist da bei mir. Ja, Ey, der hat ich bin ja da bei 50, 50 Items in 1 Pixel reingepackt. Nili, Hase, komm mal helfen. Okay. Ich brauche mehr Materialien, also wo? Nein, du brauchst jetzt nicht Materialien, du brauchst jetzt Hilfe. Ah nein, So ist das gut. sind meine Materialien. Jetzt habe ich 500, 500, 500. Jetzt kann ich wieder zurück zur Upgrading Station gehen. Ja, eben, bringt aber schon etwas, da kommst du helfen, oder? Aber ich hab doch gesagt, ich brauche Materialien. Ja, aber dann komm doch. Darum bin ich gekommen helfen. Ah, nur mal wegen dem. Ich hab gesagt, ich komme helfen, ich brauche Materialien. Nur habe ich das, ich komme helfen, nicht gesagt. Ah. Aber ich hab's so gemeint. So, nur noch ein Ladung Materialien. Trommelgewehr, das wollte ich. So. Gut, ich habe kein Schild. Wenn jetzt jemand von euch zum Beispiel ein Schild hätte. Ja, dann was? Ja, ist schon passiert, schon bekommen. Das ist nicht so ein gutes Schild. Ne, grab das für dich. Das ist Schild. Ja, genommen, Schild genommen. Ich nehme ganz sicher keinen Gräbler. Ja, nicht dick mehr. Hast du einen? Nein, Ja, ich nehme sicher markiert. keinen. Ah, Aha. kann ich holen? Ich gehe jetzt ohne. Ich weiß schon, wer das Zeug nimmt, was ich markiere. Aha. Du nimmst sowieso nie das Zeug oder markieren. Das Prinzip, weil Nein, ich du kann nicht Waffen ich kann selber das nicht bedienen, was du hast, da, das Zeug. Du kannst Schrotflinte, eine Pumpgun kannst du bedienen. Das schwere Sturmgewehr kannst du auch bedienen. Taktische Sturmgewehr, auch Jagdgewehr, naja. Und Minis kannst du auch bedienen. Also, ich weiß nicht, was du meinst. Ja, gewisse Sachen kann ich schon bedienen, aber das meiste eigentlich nicht. Aber du hast gerade gesagt, die Sachen, die ich habe, jeder hat aufgezählt, was ich habe. Du kannst doch auch alles bedienen. Wie schaffe ich das eigentlich immer mit den Autos? Oh, ist lustig. Also wenn wir mal in die Zone und dann mal sich ein bisschen vorwärts machen, es hat nur noch 18 Gegner, ich habe noch keinen gekillt. Ich sollte doch noch mal einen killen. Oh, auf dem Berg oben. Ah, was hat der für ein Aim? Der ist mit dem Auto. Der ist mit. Oh, I know. Okay, ich bin weg. Ich habe einen angeragelt. A little help? Der ist bei mir 91. ins Auto eingestiegen. Auto eingestiegen bei mir. Ich glaube, Main Inside Lobby. Das ist der größte Schweizer, den ich je gesehen habe. Und natürlich bin ich damit. Natürlich. Ah. Ui, Ja, ich irgendjemand hoffe hat mich zwar, dass du es schaffst, Nevio, aber ich irgendwie habe ich das Oh Gefühl, nicht. Mann. Das wird nichts. Die sind da ganz viel. Ja. Gang weg, hol mir Medkits und so. Wart, bis sie weg sind, dann gang in die Zone, hol kurz Sachen und so. Ich würde sagen, ja, gönnt dir Medkits. Hol dir drei Medkits oder so. Und dann wart, bis sie weg sind. Und dann, ja, die gehen weg. Dann kannst du in die Zone kurz laufen und die Sachen holen. Weil irgendwie- Wow. Zeige. Gut. Ja, der, mit uns ist, ist noch nicht gekommen. Oh, was? Das war der, der mit Okay. Das war aber auch nicht schlecht gewesen, hä? Das war komisch gewesen. Das war die Banane, die die getötet hat, ne? Ja, es ist gegen die Banane, es ist gegen die Banane. Ja, die Banane ist der grösste Witz, den ich in meinem Leben je gesehen habe. Also Jungs, für mich ist fertig. Also, Naja, ein Stream läuft ja nicht noch. Ja, ich würde noch weiterfahren, ist mir gleich. Ja, ich sag es so, du wirst irgendwann fertig sein mit den Jungs, nimmst kurz dein Handy, siehst so, ja, der Sumitar-Stream. Dann klickst du drauf, der Stream läuft ja immer noch. Oh. Also ich danke vielmals für das Spielen. Ich gut, Nevio dort mit 50 Ich auch. Alles. Tschüss zusammen, bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Gruppe verlassen. Und dann Stream beenden. So, danke fürs Zuschauen.